Fuck! Gehrt überhaupt was? Gehrt das oder geht's net? Ja! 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 Howdy! Ich bin's, der Birger, ich bin wieder da. Und ich seh ihr aa. 180 Millionen Leute. Ja, is gut, jetzt Rollock. Servus, mal schauen, wie viel es heut wird. Nein, nix, Ruhe jetzt. Wir fangen mal, jetzt bin ich noch keine. In der Minute 1 Euro. Was soll das? Was soll das? Jetzt Rollock, vergelt's Gott für den Euro. So. Erst einmal habe die Ehre miteinander. Ja, wie man vielleicht schon hört, meine Stimme is noch net so ganz da, wo's hingehört. Für alle, die's net mitgekriegt haben, ich hab letzte Woch nimmer gestreamt, weil ich einfach krank war ab Dienstag. Weiß ich net, was das zu sollen hat. Wachst in der Früh auf, kannst nimmer schmatzen. So bin ich, ich bin in die Arbeit gegangen, ganzen Tag noch kein Wort net gesagt, wollt ich Guten Morgen sagen, alles, was passiert is, is der. Dann bin ich halt wieder heimgegangen. Ja, hilft halt net. Es hilft halt aber aa net. Aber jetzt geht's wieder. Jetzt is wieder alles schön. So halb schön. Also zumindest. Ja, Feuer, wie Feu, Feu. Mister Feu, Feu. Vergelt's Gott für den Zickel. Hab ich dritt, bin aa wieder da. Habt ihr schon gesehen? So, jetzt probieren wir's erst einmal folgendermaßen. Habe die Ehre, Herr Wenzel, Max der Quamperi, der Chefkoch Murat. Wo leck, der Murat is Chefkoch. Das is gut. Der Herr Nagel, der Herr Benjamin, der Herr Gritten, der Herr Zwack, der Herr Julian, der Herr Lucke, die Birgit. Birgit, meinst du, ob's noch ein Bier gibt? Ja. Der Johof, der Schima, der Herr Kohler, der Herr Rissersee, der, was weiß ich, wer noch, Mister Max 510, vergelt's Gott für den Zwickel, guten Abend, der Herr, hoppala, komm mal aus der Couch. Männergrippe wieder besiegt. Ja, ich weiß aa net so ganz, was, ja, also, na, ja, jein, keine Ahnung. Ich kann ehrlich gesagt gar net so recht sagen, ja, ich sag's, wie's is, ich weiß doch, wo's herkommt. Ja, ich weiß, wo's herkommt, brauch ich mir net einschmatzen. Ja, hat vielleicht irgendwas mit 17 Gin Tonics und leichter Kleidung um 2 in der Früh zu tun. Keine Ahnung. Weiß ich net, ob das damit, weiß ich net. Leute, wer soll denn da irgendjemand grüßen? Jetzt würd ich sagen, ja, is ja gut jetzt. Herr Scheuringer, noch eine Minute 2. Ja, 2 Minuten 30, ich glaub, wir haben jetzt schon wieder bei 5 oder so. Es klangt schon wieder, is schon wieder gut. Herr Julian, Herr Scheuringer, vergelt's Gott. So, grüßen wir da mal noch weiter. Straight in die Runde hinein. Das Fräulein Shadows. Angefangen mit Jas, wahrscheinlich Jasmin. Jasmin Shadows. Keine Ahnung, is mir völlig Banane. Is dem Vollbier-Squad beigetreten, noch bevor ich überhaupt losgefangt. So, wir haben grad ein neues Wort erfunden, losgefangen. Mister Aaron, 0676, vergelt's Gott für den Euro. Vielen Dank für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, Fräulein Shadows. So, wen haben wir da noch? An Tommy, an Corbinian, an Fabius, an Lost Wolf, an Kenner, an Stratplayer, an Fabi Time, an Nick. Herr Peter S., vergelt's Gott für den Zwickel, hab ich durch, der jeder wart, Schatzi, fix, das is mir aa klar. Ich hab aa gewart. Verstehst? Verstehst? Obwohl ich, um ganz ehrlich zu sein, überhaupt keinen Bock hab. Net, also ich hab schon Bock auf Zocken, aber ich glaub, dass das Spiel noch net einmal angefangen hat, schlimm zu werden. Und ich hab letzten Montag schon fast einen verdammten Nervenzusammenbruch gehabt. Aber gut. Aber was mich hier heut einmal ein bissel zusammenreißen muss, dass ich vielleicht net so umeinander schrei. Mein Hauptproblem is, ich hab da keine Rückkopplung net drin, ich hör mich selber net und wenn ich ein Headset auf hab, dann schrei ich noch 100-mal mehr, als ich das normal tue. Und das is morgen net gut. Morgen geh ich wieder so in die Arbeit, möcht Hallo sagen oder Guten Morgen oder Grüß Gott beieinander oder was weiß ich, was ich sagen möcht und dann kommt wieder bloß: Ah! Das hilft halt keinem weiter im Leben. Mir ganz besonders net. Herr Hug, vergelt's Gott für deine Öcke an dieser Stelle. So, wen haben wir noch? An Herrn Storn, Bavaria Capo, an Andi, an Lenzbauer, an Nügelbeck, an Herrn Staudinger. Oh, leck, Staudinger, ist das der Herr Dominik Staudinger? Er war auch schon öfter da. Du bist auch schon länger dabei, wenn's mich fragst. Wenn's mich fragst, mich fragt aber keiner. Bin halt, da so viel Leute, da so viel Leute. So, wie wir alle wissen, ja, wir haben ja stets vorbereitet und wir kennen uns aus, wir wissen ja, was los ist, wir wissen ja, was los ist. Erst einmal chillen wir unsere. Was ist denn los mit dir? Herr Gärtler, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Ja? So ist es doch, ist ja jetzt gut. 5 Promille Zündapp, Mann. 3,57 Euro. Warum auch immer, aber merci dir. Zündapp zum Gruße. Birger zum Gruße auch. Herr Gärtler, merci für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Lieber, lieber Chat, bitte lasst mal für den Nico und vor allem auch fürs Fräulein Jasmin ein Habedritt, Fräulein Shadows, und ein Habedritt, Nico im Chat. Los geht's. Genzel Tobi, auch schon wieder am Start. Zwickel 29, zefix Montag geschafft. Ja, das stimmt, ich halt auch. Langer Tag gewesen, langer Tag gewesen. Irgendwas stimmt mit meiner Anzeige nicht. Bei mir steht da, da schauen 62 Leute zu. Stimmt doch nicht. Herr Sprockchick 90, der beste Montag bist du. Dritter aus Dingolfing. Nein, also das Beste am Montag bist du. Das ist Das geht mir sehr nahe. Mister Sprockstick 90, vergelt's Gott für dieses Lob. Herr Geilbuffet, aa wieder am Start. Birger, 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 Birger. Ja, ich weiß aa net. Lasst's mir mal irgendwas verzeihen. Vergelt's Gott, Leit. Danke, Leit, es is gut. Ja, also Pfannkuchen. Pfannkuchen, danke für den Euro. Ich bin krank. Ja, ich bin aa krank. Ja, is ja gewesen. Ich bin immer noch a bissel, aber is ja wurscht. Ja, die Soldering Pump is aa wieder am Start. Habe die Ehre, haben, ich kann's leider net lesen, weil alles. Habe dritt, dein, was? Dein, mehr die Augen. Wenn ich 8 Stunden am Tag betreiben tät, dann war der Stundenlohn net da, wo er is. Habe dritt alles Fickschnitzel! Ey, Junge! Fickschnitzel! Is ja gut jetzt, Leit! War der Nico net grad da, Mann? Wo is denn heit alle? Nico! Vergelt's Gott, Leit, Mister Nico, Herr Hildebrand, willkommen im Vollbier-Squad. Vielen, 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 vielen herzlichen Dank. Einmal in den Chat. Mister Nico 2, halt dann Mister Hildebrand, habe dritt. Ja, is gut jetzt. Ju, jetzt hammer schon wieder so weit, dass ich keine Sekunde was verzeihen kann, weil's alle mit dem, weil's alle mit dem Geld umeinander spielen. Ihr verdient alle zu viel. Alle schwatzen so viel, ja, ich krieg so viel Geld, ich krieg so viel Geld. Die Frage is, ob's ihr net vielleicht einfach zu viel Geld habt. Ob da schon mal jemand drüber nachdenkt. Herr Anderster 93, vergelt's Gott für en Zwickel 29. So, Conny, wie weit muss ich denn jetzt da runner scrollen, damit ich jemals wieder irgendwas Normales lesen kann? Servus, la! Mit, nein! Ah, das is, nein, nein, nein. Na, is ja gut jetzt! Geleck, da hammer wieder dabei. Mister Meatsman, vergelt's Gott, das is zu viel und das weißt. Und ich sag jetzt mal dasselbe. Herr Hans Meier! Hans Meier, vergelt's Gott für eine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ich kann, wie lang, ich komm schon gar nicht mehr mit zum Merci sagen, weil ich kann, was is denn das? Was is denn das? Herr Hans Meier, ab in den Chat, habe dritt und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. So, kann ich jetzt vielleicht mal 5 Sekunden? Nein, kann ich nicht. Steffi, Steffi! Schau mal heit wieder, weiß ich nicht. Steffi, herzlich willkommen im Vollbier-Squad, herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Merci dir. Ab in den Chat, habe die Ehre, Steffi. Kruzifix, Leit, wie soll mer wieder jemals fertig werden? Is ja gut jetzt, is ja gut jetzt. Hammer's jetzt? Hammer's jetzt? Hammer die typischen, ja, hammer's jetzt? Das is so krass, einfach. Weil ich denk mir dann, Herr Kreuzbot, auch wieder am Start. Gibt's in dem Spiel Eidechsen mit Knirschern? Das weiß ich noch nicht. Das werden wir, da werden wir, weiß ich nicht, vielleicht. Weiß ich nicht. Vergelt's Gott für den Zwickel. So, wie wir alle wissen. Jetzt hammer, ich bin ja noch gar nicht lang da, wie schnell vergeht die Zeit eigentlich schon wieder. Jetzt hammer 7 Minuten 40 schon wieder da. Warte, Leit! Ich kann's nicht lesen, es tut mir leid. Dankeschön, Dankeschön. Mir wird angezeigt, es schauen 90 Leit zu. Das is doch gelungen. Gefühlt, ich kann schon wieder keine 2 Sekunden was verzeihen, da schauen doch 900 Leit zu. Ja, gut, 830. Bei mir steht 90. Warum auch immer. Ich weiß nicht, was das soll. Herr Geilbiffi, verzeih, Birger, verzeih uns die, was, verzeih uns die Ohrwaschel von. Ja, ich kann nix verzeihen. Herr Betzler! Herr Betzler! Herr Betzler, Betzler, Betz! Der Betzel, der betzelt umeinander, der Betzel, der Betz im Vollbier-Squad umeinander umgekehrt. Lieber Chat, bitte einmal ab, habe dritten für den Herrn, für den Lucke. Ab jetzt. Los geht's. Mir kackt man den ganzen Chat bloß noch. Leit, ohne Scheiß. Weißt, ich hab mir halt einfach gedacht, jetzt, wenn wir das einmal zum vierten, fünften, sechsten, siebten, achten, neunten, nach einem Monat machen, dann muss doch das einmal weniger werden. Das muss doch jetzt einmal in Ruhe sein. Herr Sander, vergelt's Gott. Es muss doch jetzt einmal gut sein. Und es muss doch irgendwann einmal weniger werden. Das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Was soll ich denn sagen dazu? Du willst Danke sagen, langweilig. Herr Klosner! Herr Klosner! Herr Klosner! Los halt einmal an Herrn Klosner, Losner, Losner, an Klosner. Vergelt's Gott für die Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Hab ich dritt in den Chat für den Jonas. So. Hammer's jetzt dann? Auf Twitch sind's 90, schreibt grad irgendjemand, die zuschauen. Ja, wir haben jetzt bei. Was ist denn los mit dir? Herr Schwank! Mit scharfem CK, mit scharfem K, mit scharfem K! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Mitgliedschaft. Ihr wisst, was zum Tor ist. Ab in den Chat, habe die Ehre, Christoph. So schaut's aus. So. Können wir jetzt langsam, ich möcht gern mit Spielen anfangen, ja? Das möcht ich aber gern da, wenn's ihr mal mit einer Scheiße noch fertig seid. Kruzifix! Ja, ist ein Horrorspiel. Für alle, die letztes Mal nicht dabei waren. Ich bin ein Rasensprenger. Michelle! Vergelt's Gott für den Fünfer. Ich bin ein Rasensprenger. Achtung, wird vorgelesen. Wieso wird das nie vorgelesen? Da kriegt mir Vorleserin gleich sauber die Hund rein. Ju, vergelt's Gott für den Euro. Muss ich es so vorlesen? Dere Birger, freu mich schon auf den Stream. Schöne Grüße von mir und von Daniel. Frau Weber, Michelle, vergeht's gut, Special Greets an den Daniel un merci für den Fünfer. Spenden für ein neues Headset. Na, nix neues Headset! Ich brauch ko scheiß neues Headset! Ich brauch koans, des geht! Ach, komm na. Herr Steitzinger, a Zehner is z'veel un des woaßt. An Zehner aus der Oberpfalz hat noch An Zehner aus der Oberpfalz hat noch koam geschadt. Merci, merci, merci. Was war? Hört halt jetzt bitte auf. Komm, komm bitte. Komm, Flo. Whisky is eigschenkt, Knabberzeigel is aufgrissen, auf geht's beim Schichtel. Auf geht's beim Schichtel? Was für e Schichtel, Alter? Was für e Schichtel, Alter? Flo, vergeht's gut für den Zückel. Was ist denn los mit dir? Ralf! Kaibi! Kaibi Ralf! 13 Euro! Merci für deinen Beitritt in den Vollbier-Squad und einen in den Chat hab ich dritt. Kaibi Ralf. Der Kaibi Ralf. Oh, morgen kann ich meine Kumpels verzählen, so, ja, weißt du, wer jetzt Mitglied ist? Ja, wer denn? Ja, der Kaibi Ralf. Das ist so ein Blödsinn. Das ist so ein Blödsinn. Missman, Euro! Merci, nein, das geht net. Zefix, Grüße aus, was, aus Rumänien? Wie, du bist in Rumänien? Was tust denn da? Du bist wieder beim Arbeiten, gell? Ein Schwarzgeldverdiener. Es Grippen is. Es Grippen is. So, irgendwas wollt ich jetzt vorlesen von einer Donation, was ich net gelesen hab. Und zwar von Herrn Bruckmeier. Whisky ist eingeschenkt, Knabberzeigel ist aufgerissen. Was? Auf geht's beim Schichtel. Okay. Hey, jeder von daheim, vergeht's. So, jetzt hab ich wieder Geld daheim, PayPal. Nein, nix Geld, PayPal, ich ruhe jetzt halt. Der Herr Jelka Jinx, vergeht's, jetzt wirklich fangt's an. So, können wir jetzt anfangen? Haben wir's jetzt endlich beieinander? Haben wir's? Ich glaub schon. Ja? Haben wir's? Haben wir eh schon wieder 2 Minuten überzogen. Ich sag's euch aber auch ganz ehrlich, das schadet gar nicht, weil ich hab überhaupt gar nicht so viel Bock, außer zum finden, was in dem scheiß beschissene Baumhäusl oben ist und was in dem Spiel sonst noch so passiert. Okay? Ja? Wenn da irgendjemand ein Problem damit hat, dann oder meint, der muss umeinander cool machen. Birger, jetzt geh eini da und spiel das und scheiß dir nicht in die Hosen und mi, mi, mi hier und mi, mi, mi da. Dann mag ich von euch ein Let's Play sehen, wo du das ohne Cut spielst und dir nicht in die Hose scheißt. So. Schaut's denn aus? Haben wir Bock? Haben wir Bock? Hä? Haben wir Bock? Hier, jetzt die Musik schon. Klang schon wieder da. 6. oder? Muss ich auf Zeiten fahren, pass auf. 6. Uhr da. Ich mag gar nicht wissen, wann die kommt. Ich mag's nicht wissen, wann die kommt. Nein, mag ich nicht. Mag ich nix wissen davon. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht, wer möchte das wissen? Die eigentliche Frage, die wir uns stellen, ist, warum spielen wir das überhaupt? Weiß ich nicht. Ich weiß das nicht. Fangen wir an, oder was? Fangen wir an. So, hier, allgemein, zurück. Herr Janik, vergeht's gut für den Euro. Vergeht's gut für den Euro. Das war's aber jetzt, jetzt ist a Ruhe, es ist eh schon wieder sauber z'veel, ich hab noch gar nix da. Ich hab noch gar nix da. So, hier. Zocken. Was ist jetzt da? Warum wird da Visage angezeigt? Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Ja, Birger, bist du wieder tipptopp vorbereitet. Ja, ist doch eh da. Was möchtest denn? Da ist doch eh. Da ist doch eh. Aber halt das, jetzt muss ich im Hintergrund noch schnell was ausschalten, weil sonst kackt da wieder alles ab. Da kackt wieder alles ab, Alter. Da kackt wieder alles ab. Da kackt. Was ist denn los mit dir? Herr Chaos, den nehmen wir noch schnell mit. Mister Chaos, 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 Chaos. Yes, yes, ja. Vergeht's gut für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ihr seid die brutalsten und jetzt fangen wir gefälligst an. Kruzinalfeier, sonst krieg ich einen Schlaganfall. Ab in den Chat, hab ich dritt Mister Chaos. Los geht's. Neues Spiel, Spiel laden. Ist das ziemlich leise oder täuscht mich das? Was tut denn der so? Ha, Mister Max, wupp, wupp, 1000 und du spielst nicht mal. Ja, ich weiß auch nicht, was das soll. Ich spiel noch nicht mal, es schauen 1000 Leute zu und alle schmeißen mit Geld umeinander, als tät's nix kosten. Ich weiß nicht, was nicht mit euch stimmt. Lasst's mich mal in Ruhe jetzt. Und warum schau ich aus, als hätt ich einen Lippenstift drauf? Was soll denn das eigentlich? Feuerwehr, voll, voll, Pillen und Glühbirnen sind am Start. Ja, das weiß ich nicht mehr. Letzte Schnellspeicherung. Freunde der Sonne, los geht's. Warum ist denn das eigentlich so leise da? Kann mir das jemand sagen? Hört sich da schon an Spielesound? Ich kann nix lesen, Leute. Ich kann nix lesen. Jetzt hört's auf mit einer Spinnerei. Ruhe ist jetzt. Fix Mari, holler Stern, 17 mit dem Fotzen geschissen. So. Okay, also wir haben in der linken Hand ein Fotoapparat, in der rechten Feuerzeug. So weit waren wir letztes Mal schon, da brauchen wir jetzt nicht erschrecken. Da geht's jetzt aus in den Garten. Mister Meatsman! Und dann will ich nur mal an, du hast doch das Spiel ausgesucht, Zefix. Ja, hab's ja nicht besser gewusst. Kruzifix. So. So weit waren wir letztes Mal schon. Ja? Brauchen wir jetzt nicht lange umeinander tanteln. Los geht's, durch die Schlucht. Liegen ein paar Stoffviecher umeinander. Ja, da freut sich nix. Du, da dämmen wir uns nicht runter. Da dämmen wir uns nicht runter. Do dämen mir uns net owe. Feit uns nix. Do wissen mir, do passiert nix. Am End des Ganges. Mister Wake, GG, noch 15 Minuten Stream und noch net mal angefangen zu spielen, 1000 Zuschauer. Ich seh's leider Gottes net. Ihr könnt's mir da ein bissel auf dem Laufenden halten, wie viele Leute auf YouTube grad zuschauen. Ich seh, glaub ich, bloß Twitch, da sind's grad 95. Das andere seh ich net. Aloysius, heit wird in die Hosen geheibet. Ja, und zwar sehr drum geheibet, dass du sagst, gibt's das. Herr Dasi, oh Gott, die Dasi ist schon wieder, die Dasi Junior, Masi Junior, Tasi. Der Mizi-Clan ist wieder da, Grüße an Masi und Tasi Junior. Ist das zu horn dieselbe Person? Das ist alles gelogen. Vergelt's Gott für deine 3 Euro. So, jetzt ist Ruhe. Bitte spendiert's mir mal ein Stückel Ruhe. Das wär einmal geil. Ist das was? Nein, ist nix. Okay. Wurstsalat, vergelt's Gott. Haben wir's jetzt, Alter. Fang ich endlich an, fix. Ich spiel doch eh schon. Bist du blind oder was? So. Das Baumhaus der Vergeltung. Also, das Einzige, was mir dazu einmal als erstes einfällt, ist, meine Baumhäuser waren net schöner. Ja, und jetzt, also, ja, wir müssen mal aufsteigen. Mal aufsteigen. Mal. Ah, shit. Jetzt klopft da hinten was. Möchtest mich du verarschen? Ich komm gleich wieder. Da sollst keinen Schlaganfall net kriegen, wenn die Leute vor mir klopfen. Kruzifix, Alter. So, jetzt aber. Ja, okay. Schaut ja ziemlich bunt aus. Ist ja völlig in Ordnung. So, was mich noch interessieren tät, ist, können wir noch mal so ein bissel Tabletten fressen? Ich brauch Slots in meinem Inventar, bevor ich jetzt da umeinander schau. Warum? Nehmen wir mal ein paar Tabletten. Sicherheitshalber ein paar Tabletten, ja. Rein ins Fressbrett, ja. So, wie kann man gleich wieder Sachen fallen lassen? Wie kann man da gleich wieder Sachen fallen lassen? Weiß noch irgendjemand, wie man Sachen fallen lassen kann? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Kann man das haben? Die Flasche ist leer, du brauchst sie nicht aufzubewahren. Ja, aber wie schmeiß ich es denn weg? Haben wir's jetzt weggeschmissen? Haben wir's jetzt geschafft? Leute, das andere Packel Tabletten, du weißt was? Die Tabletten haben noch nie geschadet. Ein Packel Tabletten in der Früh, eins Mittag und vielleicht auch zwei Mittag, da vergeht der Nachmittag schneller, eine ins Gesicht. So. Haben wir jetzt da mal einen Platz? Seht ihr das da überhaupt? Ich weiß nicht, ich glaub schon. So. Gut. Alles klar. Da liegen jetzt auf alle Fälle im Baumhaus einmal ein paar Packel Tabletten, damit die Kinder nichts passiert. Grüner Bär, blauer Bär, gut, das mit den scheiß Bären, das können wir lassen. Da ist zugesperrt. Da ist einmal wieder ein Radio. Was ist da ums Eck um mich an die Wänd angemalt? Okay, ja gut. Begutachten wir doch lieber mal die kleinen, aber feinen Kunstwerke. Da wo ich, wie ihr so schön schon schreibt's, eigentlich sofort gern auf Alt F4 drücken tät und mir dann gern, weiß ich nicht, irgendwas Buntes oder was Flauschiges anschauen tät. Oh, ich weiß nicht, Katzenbabys zum Beispiel. Keine Ahnung, sollten eigentlich kleine Kinder nicht Katzenbabys oder Fischerl oder Regenbögen oder weiß ich nicht, was zeichnen und was zeichnen sie? I'm Lucy. Okay? I'm Lucy. Sehr zufrieden schaut die Lucy nicht aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Da gibt's Kinder, die schauen zufriedener aus. Ich bin ein Rasensprenger. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Tassi Junior, servus Birger. Servus Birger, warum hast du noch koa neues Headset außerlassen? Aus dem städtischen Headset-Automaten. Außerlassen. Merci für den Fünfer. Ich brauch kein neues Headset zum 100. Mal. So. Dann, Lucy. Offensichtlich Lucy, weil sie hat ja Kleider los. Sitzt auf der Couch, schaut Fernsehen. Wennst mich fragst, soll jetzt eigentlich auf dem Fernseher sitzen und Couch schauen. Herr Glossner! Herr Glossner, jetzt lass! Du warst doch schon da. Du warst, wie hast denn das wieder gemacht? Ihr seid doch, ihr tät's doch bescheißen. Luke Glossner, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft in meinem Vollbier-Squad. So, in unserem Vollbier-Squad, so muss ich sagen. So, Lucy soll eigentlich, wennst mich fragst, auf dem Fernseher sitzen und Couch schauen. Okay? Das tät weit mehr Sinn machen als dies. Auf alle Fälle sagt der Fernseher „Hello, Lucy“. Stimmt da schon mal was nicht. I want to be your friend, Lucy. I want to be your friend. I want to be your friend. I want to be your friend, sagt offensichtlich der Radio. Was haben wir da gefunden? Gefunden, kleiner Schlüssel. Ha! Ich hab doch gewusst, warum man das alles da so, das war eigentlich so klar, dass das irgendwann passiert. So, was passiert dann? Ja, ganz toll. Da kommt eine riesengroße schwarze Kackwurst aus dem Fernseher raus, währenddessen die kleine Lucy mit ABC-Stecker spielt. Hallo, Jungs. Schau, was, schau, Teletubby. Wie schaut Teletubby? Ja, oder Teletubbies zum Beispiel. Ja, ja, das machen wir, wenn's schlimm wird, okay? Da hauen wir mal eine Runde Katzenbabys und Teletubbies und Fischerl. Fischerl auf alle Fälle, ey. So. Weißt, was mich in der ganzen Geschichte so ein bissel beunruhigt, is eigentlich gar net, dass dieses kleine verstörte Kind irgendwelchen Bullshit zeichnet, sondern, oh, da is kantig, schau hin, da hinten was um, nö. Da is noch unzufriedener wie vorher. Sondern, oh ja, jetzt wird's richtig interessant. Ah, ganz toll. Oh my God, Biffy, I'm Lucy, telling me like a Franziska. So, das, was mich so richtig krass beunruhigt, is, das kleine Mädel, das haben wir ja schon gesehen. Das hat uns ja schon mal umgebracht und haben wir davongelaufen. Und das kleine Kind is ja offensichtlich sie. Und das kleine Kind sieht die ganze Zeit irgendwelche schwarzen, riesenaffigen Riesenviecher mit irgendwelchen Krallen und was weiß ich was für ein Scheiß. Ich glaub, weiter erläutern brauch ich das net, oder? Okay. Oh, da is, sie hat einen Vogel. Und der heißt Pico. Pico! Pico, Pico. Picobello. Und ja, offensichtlich hat's den gern mengen. Und hinter ihr steht das kleine Ding, okay. Na, umdrehen müssen wir's noch. Umdrehen. Is da was? Na, da is nix. Friend did it. Friend did it. Oh, da is kein Vogel mehr drin. Kein Vogel mehr drin, kein Vogel mehr drin. Heißt so viel wie Friend did it, Freund hat's getan, Freund hat einen Vogel umgebracht. Herr Glossner, ja, wir sind die zwei Glossner Buben, wir hocken nebeneinander. Ach so. Ihr seid jetzt quasi beide Mitglied. Special Greets an Glossner Brüder. Vergeht's gut. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Ich mein, ich hab mir net gemerkt, dass der eine Jonas heißt und der andere, hab ich schon wieder vergessen, wie er heißt. Das tut mir auch irgendwo leid, aber ich kann mir auch net alles merken. Weißt du, wie es ist. So, auf alle Fälle is die junge Dame, hat ernsthafte Probleme, ja? Hätt sie halt einmal ein bissel mehr ein Packel Tabletten gefressen, tät nix fein. Spätestens aber, wenn der Fernseher mit mir schmatzt oder der Radio, muss ich halt einfach mal irgendwie meine Eltern sagen, sie: „Hallo, du, Entschuldigung, ich glaub, da stimmt was net.“ Gut. Ich nehm mal ganz furchtbar schwer an, ja genau, dass der Schlüssel, den wir gefunden haben, für die Kisten is. So, machst du mal auf, machst du mal auf. Da tun wir mal die Kisten auf jetzt da. Ah ja, ganz toll. Klein Lucy mit der Spritzen im Arm und sehende Augen. Das hätt ich dir auch sagen können. Wenn Tabletten nimmer gelangen und du musst Tabletten. It has to go away. Don't tell anyone, Lucy. Me and you. Ich duck mich lieber mal. I want to help you. It's not what it seems, Lucy. Oh! Your parents wouldn't understand. Anubis, merci, hab ich dritt. Only you can understand. Oh, leck, Alter, fick dich! Do it, Lucy. Do it. Get rid of it, Lucy. Geht die Stimm noch greisliger? Do it, Lucy. Sag. Get rid of it, Lucy. Do it. Ja, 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 das war klar. Lucy. Zünd doch mal den Bären an! Wie ist denn der, der Has war doch vorher noch blau! Lucy. Do it, Lucy. Was ist denn los mit dir? Bull Gaming TP. Vergeht's gut. Only you can understand. Get rid of it, Lucy. Nimm mir mal die bunte Dosen. Ja, is ja gut jetzt. Merci, merci. Get rid of it, Lucy. Do it, Lucy. Get rid of it, Lucy. Do it. Was soll ich jetzt eigentlich tun? Get rid of it, Lucy. Warum liegen jetzt da auf einmal lauter Bladel am Boden? Lucy. Lucy. Hau ab mit deiner Scheiße! Keine 5 Minuten spielen wir jetzt, das ist schon wieder so eine Psycho-Scheiße, das ist unaushaltbar, Alter! Der Ton, was geht denn? Alter, wer sich das einfallen lässt, der hat einen totalen, der hat einen kompletten Fehlschlag, wenn's mich fragst. Oh, ja, geil, Biffy. Ja, is gut, is gut. Dankeschön, dankeschön. Ich kann's net lesen. Ich tät so gern lesen, aber ich kann net. So. Okay, wir haben offensichtlich. Offensichtlich. Oh, Leit, Herr Gloster. Übers Lukas zefix. Ich kann's net lesen, Leit. Merci, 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 is gut. Jetzt zerstörts halt net die gute Atmosphäre mit die Donations. Padre, 1 Euro, you dead. Na, ich net dead. Ich net dead. Mir hammer wieder da offensichtlich. Da, mir hammer im Basement, ja, im Keller. Und da liegen lauter Lichtschalter. Und wenn ich's jetzt net besser wissen tät, mag ich behaupten, das Drecks-Arschloch hat tatsächlich alle Lichtschalter außegerissen. Ja, das wird jetzt richtig lustig. Das wird jetzt richtig lustig. Ja, nimm mal die Kerzen. Nimm mal die Kerzen, zünd mal die Kerzen. Stell mir die Kerze jetzt da hin, du Spacko! Ah, was sind das für Töne, Alter? Nimm mal die Kerzen mit. Wir stellen jetzt da überall Kerzen auf. Wenn's hell ist, ist gut. Hell, hell, hell ist immer gut für uns. Der Herr Geist hat nämlich offensichtlich ein Problem mit Licht. Was ist das für kleine Tschernobyl-Puppen? Und wer kauft denn seine Kinder so eine Scheiße? Und wer kauft denn seine Kinder so eine Scheiße? Was? Oh Gott. Oh, Stereo-Feuerzeug, da schau hin. Oh, Glühbirn. Ich weiß zwar nicht, was ich mit dem Glühbirndl. Ich schwöre bei Gott. Ich schwöre dir bei Gott. Nimm mal den Fotoapparat. Nimm mal den Fotoapparat. Nimm mal den Fotoapparat. Ich hab ehrlich gesagt, ich hab keine Ahnung, was wir da sehen. Der Mich! Für a Warme! Vergelt's Gott für den Zwickel! Das, du, oh, nein, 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 nein. Nimm mal Kerzen mit. Ja, ist gut jetzt. Anubis, ja, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Stresst mich nicht so. Mein Inventar ist voll. Ja, weil ich lauter scheiß Glühbirndl hab. Was soll ich mit Glühbirndl? Hau ab mit deine Glühbirndl. Ah, da liegt ein Weg. Da liegt ein Weg aus Lichtschalter. Hat das schon jemand gesehen? So, jetzt werfen wir erst einmal das Glühbirndl da auf die Couch. Dann tust mir mal die Kerzen jetzt da her, damit nichts passiert. Oh nein, da ist schon wieder das kleine Dirndl, das schnauft. Okay. Ganz langsam. Chill deine Basics, Alter. Aber da, nein, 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 nein. Hinweis, deinem Verstand in der Therapie, ab jetzt helfen nur noch Tabletten, um bei Sinnen zu bleiben. Wie? Ah! Oh, leck! Oh Gott! Bist du nicht ganz dran? Mister Flamescroll. Nicht erschrecken, hör mir jetzt noch eine halbe und dann darfst du wieder. Alter, nicht erschrecken, weil's so viel ist. Oder 30 Euro sind zu viel. Net derschrecka. Ja. I hol ma jetzt na a halbe und dann derfst du wieder derschrecka. Danke dir. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. 30 Euro sind zu viel. Und ich hab so viel Gänsehaut, Alter. Ich hab so. Warum spiel ich das? Warum tu ich das? Warum? Warum? Was hab ich mir da gedacht dabei? Wo kommt denn die her? Ich hab nicht einmal was gehört. What the fuck, Alter? So, wir verpisst mir uns jetzt sofort nach oben. Okay? Sofort ab nach oben. Und wenn ich's nicht besser wisse, weiß ich nicht, wo es hingeht. Okay. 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 Linke Hand, linke Hand das Ding. Wir nehmen das Feuerzeug mit und wir nehmen das Feuerzeug mit. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Glossner, vergelt's Gott, 5,55, schöne Grüß aus, was? Schöne Grüß aus Böhmfeuit. Die schaukt aus wie i mei Nachbarin. Haben sie auch einen Kiefer ausgeschnitten? Falls der auch einen Kiefer ausgeschnitten haben, dann richtst du dir von mir aus gute Besserung. Vergelt's Gott für deine 5,50. So, Tür geht zu. Wieso geht's denn jetzt nicht zu? Ja, geil, Biffy, vergelt's Gott. Oh! Oh, leck, die is hinter uns. Verpiss di, verpiss di, verpiss di, verpiss di. Ich weiß überhaupt net, wohin. Da brennt Licht, das is gut für uns. Jetzt mach halt auf! Mach halt auf! Oh, leck, Alter! Geh halt weg! Oh, leck, was geht denn? Alter, das is unfassbar, wie, ohne Scheiß. Ohne Scheiß, gib mir das, gib mir das, was. Alter, ohne Scheiß, da is jedes andere Spiel ein schier ein Witz dagegen, das ich jemals gespielt hab. Das is ein schier. Alter, fahr zur Hölle. Fahr zur verschissenen Hölle. Ich krieg, Alter. Alter Schwede, Alter. Fuck you. Fuck you. Oh. Und die is auch noch richtig schnell, das kleine Mistarschloch. Wo bin ich denn jetzt? Wo bin ich denn jetzt? Hallo? Friss einmal ein Packel Tabletten, das klemmt. Ja, das is toll, wenn das klemmt. Okay, toll. Gehn mer einfach da rein. Wir wissen nicht warum, aber wir gehn einfach mal rein. So, dann verstecken wir uns hinterm Schreibtisch. Das is gut für uns. Hans Wurscht, vergeht's gut. Gruß aus New York. Special Greets nach New York. Vergeht's gut für den Zwickel. Alter, ich schwör's dir bei Gott, ich hab Puls 500. Flammscra! Das is zu viel! Alter, das is zu viel! Prost, lass dir schmecken, einedüdeln. Und is das aa noch zu viel? Ja, is jetzt erst recht. Prost tun. Und is das aa noch ZVI Geld? Ja, is. Wo is denn jetzt eigentlich mein Fotoapparat hingekommen? Hab ich jetzt ein Fotoapparat draußen vor der Tür hingeschmissen? Seh ich das? Weißt du was, wir nehmen jetzt Stereo-Feuerzeug. So, jetzt gehst her, Dirndl. Zünd di an. Wo genau is denn unser Fotoapparat? Wir müssen ja da, also das klemmt jetzt, die Tür klemmt. Herr Leffler, vergeht's gut. Geil, Birger, deine Nerven. Ja, meine Nerven. Jetzt müssen wir ein bissel leiser sein, jetzt müssen wir ein bissel leiser sein, okay? Okay, also gut. Chillen wir uns da mal um die Beine. Man kann ja da rundum gehen durchs Schlafzimmer. Wir hocken uns jetzt einfach, wir machen das wie in Resident Evil, dann hört uns keiner. Wir müssen uns hinsitzen. Flackert nicht so komisch, du Mongo. So. Ah, hörst du das Gegrunze, oder? Das is so schlimm gemacht, das is unfassbar. Was is schon wieder die Puppen, Alter? Was? Wenn jetzt da ums Eck schauen, irgendein Mist, Alter, ich. Dampfexpress, vergeht's gut für den Zwickel. Und deswegen mag ich keine Kinder. Ja, genau. Nein, da schauen wir gar nicht erst rein. Da überall die Lichtschalter ausreißen, was ich. Okay. Hinweis, dein Verstand nimmt rapide ab. Ja, wessen Verstand nimmt denn da net ab? Was is denn das? Ich hab keine Tabletten mehr, ich hab alle gefressen. Was is denn jetzt wieder? Gott, ich hör schon wieder die kleine Mistfotze umeinander schnaufen. Warum? Oh, zünd den Käfig an, was weiß denn ich? Schwör bei Gott, Alter. Ich weiß immer noch, automatische Speicherung. Ja, ja, das wird sicher toll jetzt. Hey, hör dich doch. Oh, is das eine. Mach den ersten Schubladen auf, da ist ein Schlüssel drin. Da haben wir Schlüsselklick. Schlüssel mit Käfig, okay. Mehr Scheiß drin? Nö. Hey, das hätt mir auch mal jemand sagen können, dass man einfach draufdrücken kann, dann geht der Schubladen auf, aber man muss es nicht aufziehen. Ja. Alles gut. Licht is gut, Licht is gut. Aber das das schlimm, Alter. Das is so schlimm gemacht, Alter. Oh, leck, Alter! Warum tu ich das? Ich bin ein Rasensprenger. Ma hamsteroidneig komplett ins Hirn geschissen? Ja! Wega dera Drutschen han ma an Schädel an da Couch, während am Link rennt. Merci für den Fünfer, Alter. Maki, merci für. Da is a Licht, du kannst da net her! Verpiss di! Verpiss di! Verpiss di! Verpiss di, sag ich, was hast du jetzt aus den Spastischen? Du Epileppi-Spacko! Derstick dra! Derstick, das heißt! Derstick dra! Was soll denn das jetzt? Ja, was soll ich jetzt da tun? Du gottverdammter Mongo! Du bist gar nimmer so cool! Geh rein in die Wand und verpiss dich da drin! Ja, super, wie soll ich jetzt da vorbeikommen? Kannst du mir das sagen? Jetzt probieren wir es einfach. Da gehst du hin. Lauf! Lauf, lauf, lauf! Lauf, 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 lauf einfach! Laufen! Lauf! Sprinten! Kennst du laufen? Das ist, wenn sich Füße dann schneller bewegen wie normal. Kennst du das? Oh Gott, ich hör die doch hinter mir. Lauf! Oh Gott, lauf! Oh, lauf einfach! Was ist denn das jetzt? Oh Gott. Ich schwör dir bei Gott, wenn ich da so umeinander schreien tät, ich hätt schon lang einen Nervenzusammenbruch. Stell dir mal 5 Sekunden, ohne Scheiß, stell dir mal 5 Sekunden vor, du spielst es um 12 bei der Nacht alleine in einem großen Haus. Dann kannst du dich erschießen gehen. Ich sag's dir ganz ehrlich, das ist eine absolute, nein, mein Feuerzeug ist net fast leer. Da kannst du dich erschießen gehen. Ich schwör das, Alter. Ich schwör das, Alter. Ja, das klemmt. Natürlich klemmt jetzt die Tür. Natürlich. Gott. Was, Entschuldigung, jetzt hört's halt bitte auf mit den zweistelligen Beträgen, aber mehr Motivationszehner. Was ist jetzt da los da drin? Motivationszehner. Toll. Merci dir. Merci, Leut, ohne Scheiß, merci. Merci, merci, merci. Was soll jetzt da? Ja, toll. Sind jetzt Türen weg. Fickt eich bloß, ich schwör dir bei Gott, wenn mich da jetzt irgendwas anspringt, ich schwör dir bei Gott, ich schalt sofort aus und wir schauen uns irgendwelche Katzenvideos an. Ist das okay? Ist das okay? Wie oft muss ich mich da jetzt im Kreis drehen? Was? Ah, geh halt doch dei Maul. Magst dei Maul halten, da, Micky? Halt doch dei Maul. Halt doch dei Maul. Wieso halt's net einfach ihr Maul? Ja, jetzt ist wieder. Ich bin ein Rasensprenger. Ah, Flammgeschrei, 5. An 5 vor 4 neie Unterhosen. An 5 vor 4 neie Unterhosen. Ich schwör bei Gott, ich hab mir tatsächlich erst bei uns heut drei Packel neie Unterbuchs, vergelt's Gott, Alter. Vergelt's Gott, Leut, ohne Scheiß. Danke, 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 danke. Es ist genug jetzt, es ist sowieso schon wieder sauber zu viel. Oh Gott, Alter. Vor allem, es ist gar keine Musik mehr da. Es ist pure Stille, Alter. Pure Stille, ey. Da han die ganzen Viecher einbetoniert. Da han die ganzen Stoffviecher einbetoniert. Warum? Warum? Irgendwo, ich schwör dir bei Gott, Alter. Un alles im Miniaturwunderland da. Was is denn das jetzt? Schrank, Bettel. Da war das komische schwarze Riesenviech. Ich mag überhaupt net wissen, was, glangt denn das 12-jährige Dirndl net ohne Unterkiefer? Glangt das net? Ich weiß net. Muss jetzt da, halt doch dei Maul. Was is das? Halten, greifen. Oh, da kann ma aufmachen, schau hin. So en Babyschrank, kann ma reinschauen? Oh, da han lauter, da han Vegerl drin. Also offensichtlich hat sie e Problem mit dem Vogel gehat. Ich weiß aa net, was is, ein sehr herzlos geschnitzter Vogel, ja? Also wenn ich das schnitzen kann, dann kann ich einen anständigen Vogel schnitzen. Un so e Holzkugel mit em Spitz drin. Da wo sich e 12-jähriges Dirndl das Auge aussticht, wenn's net aufpasst. Kruzifix, Alter. Kann ma da was aufmachen? Nö. Bettel. Warum is denn das jetzt so beschissen leise? Is der Sound kaputt oder was? Herr Bruckmeier, Kruzifix. Warum in dieser Stille, da hört's ihr wie geil aufs Donaten dann, gell? Ja, ich hör euch schon trapsen. Gut. Was is denn das für eine Ansammlung von... Ach komm, fuck you. Komm, fuck you, Alter. Komm, fuck you! Tu mir e anderes Feuerzeug her, tu mir... Weiß net. Gegenstand kann nicht mitgenommen werden, nicht mehr verwendbar. Ja, toll. Toll. Un en Fotoapparat hammer aa keinen mehr. Also. Oh Gott, Alter. Ah, leck mich am Arsch. Ah, halt die Fresse. Halt die Fresse. Oh, leck! Wer spielt denn sowas freiwillig? Das ist jetzt nutzlos. Ja, ich kann, was ich wollt, ja, weißt was? Weißt was? So, hier. Katzenbaby. Herr Gmeiner, vergelt's Gott für 5 Euro, Geld für Schei, ja, genau. Scheißpapier, Oslot. So. Oh. Merci für den Fünfer. Oh Gott, is das e scheeni Mieze. Schau die Mieze. Oh Gott, is die e scheeni Mieze. Oh, die scheeni Mieze. Anonymous, vergelt's Gott für den Fünfer, danke. Ja, Bo, Mo, Ho, Do, was a Bo, Do, Mo. Oh my, the Mieze. Schau die Mieze. Look at the Mieze. Oh, the Mieze. Oh, die is so flauschig. Oh, die is schön. Oh, die flauschig. Oh, schau dir die Mieze an, die, ja. Ich schwör dir bei Gott, ich schneid mir heut in der Nacht Pulsadern auf, weil ich nimmer kann. Ich sag's euch, wie es ist. MIDA9ZZSD, das Klonkind viel besser hören. Also auf geht's. Mister Tassi Junior, vergelt's Gott, ja, ich weiß. Nilsi, servus, Birger, du alte Nudel. Alter, Kruzifix, Leut, es is, oh, leck mich am Arsch, Alter. Leck mich fei wirklich am Arsch, Alter. Chaos, schau, Fails of the Week, da lachst. Ja, Katzen, Miezi, Miezi. Pass auf, die Miezi, Baby. Oh, das is aber ein kleines. Nein, wir brauchen ja hier, die Miezis brauchen wir hier in Full HD. Leut, wir brauchen Full HD Miezis. Is ja gut, jetzt hört's Roller, vergesst, jetzt in meinem zweiten Bildschirm steckt jetzt ein Messer vom Essen. Oh meine Baby Miezi, ja, der Baby Miezi. Zwischendurch, e Baby-Miezi hat noch nie geschaut. Oh mei, schau die Baby-Miezi an. Mei, schau die Baby-Miezi an. Oh, die is e Baby, ja, Baby-Miezi, oh. Oh mei, schau, oh, die Baby-Miezi. Oh, Baby-Miezi. Oh, drei Baby-Miezis, oh, drei Baby-Miezis auf einem Haufen, der Cuteness Overload. So, jetzt hab ich Vollgas auf mein Mikrofon gespuckt. Das is, Entschuldigung, hört euch die drei Vollgas-Narrisch oder vier Vollgas-Narrisch, ich weiß nicht, wie viel das seid. Nein, das is jetzt net zu viel für die. Jo, das is zu viel. Leut, vergelt's Gott, vielen, vielen herzlichen Dank. Hey, ohne Scheiß, schau mal halt noch ein bissel, können wir nicht einfach, was, geschissen auf Visage, können wir nicht einfach Katzenbabys so schauen, 2 Stunden lang? Können wir nicht, geht das, geht das? Können wir das machen? Ist das okay? Hey, ohne Scheiß. Also, Zwischenfazit. Das Spiel kann mich jetzt dann am Arsch lecken. Ich sag das ganz ehrlich. Es ist verdammt gut gemacht. Scheiß die Wand an, ist das gut gemacht. Flo, vergelt's Gott für den Euro. Das Dirndl denkt sich doch auch bloß: Somebody touch my baguette. Oh, Baby Mizi, oh, Baby Mizi. Aber nur Baby Mizi. Oh, nur Baby Mizi. Oh, Herr Gloster, vergelt's Gott für den Zwickel. Baby Pinguin, Baby Pinguin, Baby Pinguin, Baby Pinguin, du bist so flauschig. Oh, so, genug Katzenbabys für heit. Ah ja, mir hammer ja schon wieder gestorben. Warum hammer eigentlich gestorben? Das hab ich vergessen. Wahrscheinlich, weil mir einfach irgendwo mal angestanden sind. Ist ja wurscht. Okay. So. Na ja, toll. Ich sag's dir, wie's ist, ich geh jetzt einfach da rein, weil da das einzige Licht ist. Ich hab kein Licht mehr dabei. Ich möcht gern wissen. Da schebert's schon wieder umeinander, Alter. Fuck you. So, was ich jetzt gern wissen tät, ist, wie soll mer da weiterkommen? Ich hab mein Fotoapparat verloren. Du, da wird uns nichts anderes übrig bleiben, wie in der Finstern umeinander zu irren. Was ist das? Gefunden, Kiefer einer Schaufensterpuppe. 5 Promille Zundermann, vergelt's Gott. Jetzt spinnt er komplett. Ja. Was sollst du sagen dazu? Hast du zugeschaut in die letzten halbe Stund? Weiß nicht, ich weiß nicht. Was ist das? Ein Kiefer, soll mer das der Kleinen ins Maul einschieben, damit's Ruhe gibt? Das ist dann wieder zu hin. Trolloc, vergelt's Gott für den Drickel. Ich glaub, der Tassi Junior will auf dem dritten Platz bei Stream. Maul halten, okay? Kinder, Padre, ich empfehle Tetris oder Scribble. Schont die Nerven und verringert nicht die Lebenszeit um 20 Jahre, ja. Oh, fuck off. Oh, fuck off. Ich hab keine Ahnung, hat sich für uns jetzt irgendein toller neuer Weg eröffnet? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Wir sind jetzt einfach. Merci, Leut, merci, Leut, merci, Leut, wirklich, seriously. Oh, Feuerzeug. Oh, Feuerzeug, das ist gut, das ist gut. Wir müssen auf alle Fälle irgendwas tun mit dem Kiefer. Und was haben wir da noch? Was ist das? Weiß ich nicht mehr. Ich glaub, das ist ein Kellerschlüssel. Weiß ich nicht, für was wir den brauchen. Ah, der Flo, vergelt's Gott für den Euro. Ist gut jetzt, Leut, ist gut jetzt, Leut. Ist gut, ist gut jetzt. Ohne Scheiß, ich muss mich grad anschauen, wo ist denn so ein Schaufensterpuppen umeinander gestanden? Da ist irgendwo, ist da die Soldering Pump. Der Fotoapparat ist in dem Lagerraum. Woher weißt denn das schon wieder? Also ich hab ihn jetzt einfach gefunden, weil ich einmal im Keller runtergerast bin, aber woher weißt denn das schon wieder? Ist ja gut jetzt, der Stream ist so genial, super Unterhaltung. Herr Gelemer, es ist mir eine Ehre, das freut mich, wenn's euch gefällt. Ich bin grad ein bissel wirklich am Ende. Herr Holster GT, ist ja gut, was habt ihr jetzt wieder alle? Gebt's ja doch jetzt. Vergelt's Gott, Leut, vergelt's Gott. So, ich hab ganz andere Probleme da. Ja, das ist so mies gemacht mit dem Fotoapparat, Alter. Die Schranke waren doch letztes Mal auch noch nicht da. Ah, ja, ist ja gut jetzt. Ich kann nix lesen, es tut mir leid, vergelt's Gott, Leut, vergelt's Gott, Leut. Ja, die kann man aufmachen. Schon wieder bei Gott, Alter, schon wieder bei Gott. Ich weiß eigentlich überhaupt nicht, warum ich die Schrank aufmach. Weiß ich nicht. Schlüsselglück! Das ist der dritte Schlüssel in Folge, den wir. Garage, da schau hin. Ach, da geht's hinten. Ja, ja, ich weiß, wo's hingeht. Oh, das scheppert um die ganze Zeit. Das klemmt. Toll. Diese Schaufensterpuppe war vorher noch nicht da. Ja, das stimmt tatsächlich. Da ist nämlich das Lager hinten mit der Gasflaschen. Ja, lass mich raten. Ich schwör's dir bei Gott, Alter, fick dich. Tashi! Tashi! Is was persönlich mit dem Tashi. Is was Persönliches mit dem Tashi. Is wos Persönliches mit dem Tatsija. Okay, da rundum is nix. Wieso soll ich denn jetzt den Schrank aufmachen? Welcher normale Mensch macht denn jetzt den Schrank auf, wenn da drinnen Bowser grunzt? Ich schwör's dir bei Gott, Alter, ich versteck mich einfach hinterm. Das macht mich so fertig, ich schwör. Ja, und jetzt toll's. Andi, vergelt's Gott für den Zwickel. Der Architekt von dem Haus hat, mein ich, ein paar Mal zu viel am Lack oder gerochen. Ich glaub, ja, deswegen schnauft er auch so. Oder es ist ein Luke sein Papp. Keine Ahnung. Hinweis dann verstanden. Ja, und? Oh, leck, Alter! Okay, jetzt kann's sein, dass ich ein neues Headset brauch. Kannst du mal, was war denn, also, was. Flamska, nicht nochmal ohne Scheiß jetzt, das sind 60 Euro, spinnst du? Aber ich kann, ja, aber von ganzem Herzen. Das is jetzt mei dritter Versuch, mei Halbe zum drinka, weil i de andern zwoa verschütt hob. Ich fühl mit dir, Bilger. Ich hab sogar en Greenscreen verschoben. Alter, bist du behindert? Ja, bist du vollkommen wahnsinnig, Alter? Bist du vollkommen irre? Welcher völlig, da, Rest in Peace Headset übrigens. Seht ihr das da? Warte mal. Da. Aber es haben bloß die Klappen, die kann man wieder rein tun. Aber jetzt wackelt, ist eh völlig egal. Ich sag dir ganz ehrlich, geschissen auf dieses verschissene Headset. Oh, leck, Alter. Franz, vergelt's Gott für den Euro. Leute, ohne Scheiß, ja, müsst ihr Flamxra, das sind jetzt, glaub ich, 50 oder 60 Euro, was es waren. Es ist einfach zu viel. Nicht für das, nicht für das. Es ist, keine Ahnung, es ist genug. Vielen herzlichen Dank. Erstmal Special Greets an alle, die zuschauen an dieser Stelle. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Wir haben jetzt eine Stunde und ich bin völlig am Ende. Mister Wake, vergelt's Gott. Jeder normale Mensch darf sich nach 2 Minuten aus dem Haus schleichen. So schaut's aus. Ja, aber die Haustür klemmt. Herr Wake, die Haustür klemmt. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Wissmann, vergelt's Gott, verkrümel seitlich die Treppen zum ersten Stock. Fotografier moi seitlich die Treppen zum ersten Stock. Na, wieso soll ich das jetzt tun? Herr Trolloc, vergelt's Gott für den Euro. Finger die Steckdosen, dann bist geschockt wieder. Ah, leck mir am Arsch, Alter. Ich hätt eine gute Idee. Wart. Ich hab eine gute Idee. Pass auf. Oh, das tut so gut. Das ist so, keine Ahnung. Also ich land im Krankenhaus, ich sag's euch. Herr Schortus, vergelt's Gott für den Euro. Du musst dann, was, an Kist, was, du musst dann, was, ich hab keine Ahnung. Mister Everyday, ist ja gut, jetzt ist ja Ruhe mit Donations, ohne Scheiß, lasst mich in Ruhe. Herr Gemeiner, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Und da gibt's es ua Behinderte und zocken so wos nachts um 12 im Keller. Ja, das weiß ich nicht, wer sowas tut. Wer tut denn sowas freiwillig? Ich weiß es auch nicht, ich hab's mir eingebildet. Ich weiß nicht, was das soll. Herr Geibeffi, und dafür bist gesund worden. Ja, genau. Ist ja gut jetzt, Leute, vergelt's Gott. Rennen geht. Guck in die Steuerung. Wie Rennen geht? Guck in die Steuerung. Ja, mit Shift. Das weiß ich schon. Dennoch danke für den Tipp natürlich. Aber dann lauft er halt nicht 2 km/h, sondern halt 2,5. Also recht viel bringt's nicht. So. Ja, Kinder, weiter geht's. Puh, das muss ich mir selber im Stream nochmal. Herr Bauer, ich hab gehört, du brauchst ein Headset. Fotografieren wir, da fotografieren wir nicht hinterher. Was ist jetzt da? Ah, okay. Okay. Jenny TV, vergelt's Gott für eine Zwickelanzahl für ein Headset. Das neue Headset haben wir heute schon benannt. Was ist denn mit dem Greenscreen los? Da ist er auch kaputt. Leit, ist ja gut jetzt. Ich kann mir ein neues Headset, kannt ich mir schon leisten, wenn's wirklich ist. Bitte bleib. Ja, der Brunner hat recht. Bitte bleib bei de Katzel. Gut, bleib ich halt bei de Katzel. So. Dann wieder zurück auf Zocken. Los geht's. Ah, so ein Babymizi. Weißt du, immer so ein Babymizi da haben zum dazwischen ein bissel Babymizi streicheln, so, oh, dann wieder 10 Meter dort in dem Spiegel, Babymizi streicheln, oh. Aber das Babymizi wird halt erschlagen, weil ich alle 2 Sekunden wie von irgendwas da drin, keine Ahnung, was das soll. Ah ja, toll, unser Feuerzeug funktioniert auch wieder nicht. Ah, guck mal, also wer macht denn sowas? Ohne Scheiß. Leute, was soll ich mit euch noch tun? Dann haben wir ja gescheit die Donation für nicht. Dann hau ma ui a gescheide Donation für a neues Headset außer. Leute, jetzt mal kurz im Ernst. Von ganzem Herzen vielen Dank. Ohne Scheiß, es ist zu viel. Ja? Besonders von euch drei oder vier. Tassi, Massi, Dazi, Schieß mich tot, Junior, ihr seid lauter Irre. Das kann nicht jede Woche so weitergehen, okay? Es kann nicht jede Woche so weitergehen. Dennoch natürlich aber vielen Dank, was soll ich dagegen tun? Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank dafür. Aber das ist heute schon wieder sauber, sauber zu viel, okay? Jetzt schauen wir, dass wir da einmal irgendwie einen Meter weiterkommen. Das Erste, was wir jetzt einmal tun, ist, unsere Augen zuhalten so und da blind einfotografieren. Ja, okay, da ist ein Wandschrank am Ende. Den haben wir nochmal, nochmal. Ah, jeder kann wegschauen, wenn er lustig ist. Okay, das ist ein Wandschrank, okay. Was tun wir mit dem? Schauen wir mal noch. Okay, da geht's obi, obi war noch nie gut. Ah, jetzt, wenn der die Kamera an dem Türstock vorbei tut, da. Ich schwöre bei Gott, wenn mir irgendwas anspringt, wenn ich den Fotoapparat betätige, dann flippe ich aus. Sie ist von der. Herr Hobbs, vergelt's Gott für den Euro. Sieh ich das beim Greenscreen richtig? Bei dir brennt's Licht im Zimmer, dann ist ja gar nicht so schlimm mit dem Horror. Natürlich brennt da ein Licht. Meinst du, dass ich glieh, oder was, du Kasperl? Nein. Also manchmal frage ich mich schon, Leute, gell? Oh, nein, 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 nicht, nicht, nicht. Da gehen wir jetzt erst obi oder auf, ich weiß nicht, was schlimmer ist. Der Felix Bauer schreibt: Birger, bitte grüß den Woidl von mir. Grüß vom Felix an den Woidl. Okay, fuck off, Alter. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Weidinger! Das mit der Babymizi halten, das ist schlecht. Das mit der Babymizi halten is a schlechte Idee, die lernt außer an Freiflugen Mauer net. Pfui Kenner, wenn's de schreckst, wann de Oide wieder kimmt. Gesehen? Gesehen? Gesehen, dass die Oide da oben steht? Ich schwör dir bei Gott, Alter. Feuerzeug, ich seh nix. Wo haben wir da? Ah ja. Oh, da sind Kratzer an der Wand. Oh, da sind Kratzer an der Wand. How about fuck you? How about fuck you, game? Fuck you, game! Ah, nicht Licht ausmachen, nicht Licht ausmachen, nein, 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 nein. I fucking dare you, dude. Da gehen Kratzer hinter, da geh ich nicht rein, was soll denn da? Wer tut denn das? Wer wohnt denn da? Der Freddy Krüger, dem sie zwei Finger abgeschnitten haben. Ich krieg einen Vogel, Alter. Hau ab, hau ab. Mag nix wissen von dem Scheiß, ne? Ne? Mag nix wissen, ja. Ah, das ist so beschissen anstrengend, Alter. Das ist die anstrengendste Scheiße, die ich jemals spielen hab müssen. Ich schwör dir bei Gott, das nächste Spiel ist, wenn wir das fertig haben, das Kapitel von der. Was ist denn los mit dir? Herr Bur! Herr Bur, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad und bitte einmal in den Chat. Habe Tritt, Master Bur! Was denn? Wo denn? Ey, verpiss dich bloß, Alter. Ich schwör's dir, ich schwör's dir. Aha. Ah, Dani Sani, vergelt's Gott für. Ah, leck mich, ey. der is direkt in meine Ohrwaschel. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Ja, genau. Verpiss dich mit deiner Puppenscheiße. Ich flipp aus. Alter, ich schwör's dir, Berndl-Hans, vergelt's Gott für den Fünfer. Gibt's was Schöneres als PS5 zum Schauen? Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen. Oh, leck, Alter. Ich schwör bei Gott, ich schieb mir jetzt dann das Mikrofon so tief ins Maul, dass ich dran erstick und ins Krankenhaus kann. Da hab ich mehr Spaß, weiß ich nicht. Hab ich mehr Spaß beim Ersticken als bei der Kacke da. Ich schwör bei Gott nicht, null. Ah, du Wichser! Ah, leck, ich schwitz Rotz. Ich schwör dir bei Gott, Alter, wer sich dieses Spiel ausdenkt hat, ist ein gottverdammter Irrer. Ein verdammter Irrer. Und wer sowas daheim alloa spielen kann, hat die fettesten Gackerl auf der ganzen verdammten Welt, Alter. Fuck you. Fuck you. Is mir scheißegal, ob irgendwelche Videos wegen Fuck hier und Fuck da 50 Mal zensiert werden oder demonetarisiert werden. Ja, genau, fangen wir da wieder an, oder was? Willst du verarschen? Spacken. Jamaika-Sepp, vergelt's Gott. Was denn das für ein Preis? Was? Preise lauter zu den Leuten. Ja, weiß ich nicht, ich hab denen nichts da. Ich hab ihnen nichts getan. Ich bin bloß der Birger. Ich bin bloß da und schau vorbei und mach ein Foto. Da. Da steht jetzt gleich die Alte um. Möchtest wetten? Pass auf, pass auf, Herr Trolloc. Jetzt hab ich mich mit dem Messer geschnitten, jetzt Spezialeffekt, aller echt Blut, du mein. Ja, es tut mir auch irgendwo leid. Wart. Ja, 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 fuck you da oben. Fuck you, bitch! Ja, ich bin ein Rasensprenger. Herr Geibiffi, vergelt's Gott. Meister, oh, das ist, sag mal, was stimmt denn nicht mit euch? Mei Oberteil is grad da so acht Beidel für'n Angstschwoaß. Zefix Bilger. Bin bei dir. Herzi OWIA da Predator. Da, Mister Geibiffi, vergelt's Gott für den Fünfer und Mister Massi Junior, jetzt weiß ich, was du meinst. Andi, vergelt's Gott für den Zwickel. Die sind neben frei am Lampen hängen. Hat's bei denen dabei, weil im Angebot ist. Dass da überall dieselben Lampen umeinander hängen. Ja, so. Kinder, wo haben wir jetzt da gleich wieder hingegangen? Ich mach da keine Fotos mehr. Das kann das Mistviech vergessen. Weißt du, was mit der mit seinen scheiß Fotos kann? Was, oh, lecker, was? Das solltest du erst mal. Warum? Ich hab ja gar nichts da. Reißt er die Tür auf und führt sie auf, der Trottel. Gut. Gut. Jetzt hab ich gesehen, wie du ausschaust. Jetzt komm ich und hau dir eine auf die Fresse. Du Spacken! Hammer, da, mach Tür auf. Los geht's. So, koa Alte. Koa Alte. Steht die Alte. So, gut. Passt. Die Alte haben wir hinter uns. Die Alte haben wir hinter uns. Jetzt gehen wir wieder rein. Das hilft ja sowieso nicht. Servus, grüß Gott. Verpiss dich. Verpiss dich. Speichern aktuell nicht möglich. Wie war's mit. Naja, das haben wir auch schon gehabt. Da bei dem Licht ist doch toll, oder? Da ist doch toll. Herr Geibiffi, ruhig jetzt. Vergelt's Gott. Heißt extra Score-Level beim Verein. Okay, da mag ich nicht sein. Ich weiß überhaupt nicht, wo wir hin, aber wir laufen jetzt einfach mal. Gas, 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 Gas. Weg hier, weg hier. Herr Glossner, vergeht's gut. Mach die Tür auf, du Mongo. Oh na, Alter. Du wirst das selber net glauben, dass ich da einen scheiß verfickten Schrank, dass ich da einen verfickten Schrank aufmache und einmal den Blitzer hernehm, du Wichser. Das kannst du voll vergessen. Wahrscheinlich werden wir einen aufmachen müssen. Ja, da schnauft was drin, da schnauft was drin, mach ich net rein. Nein, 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 nein. Alter, ist das schlimm, Alter, das ist so abgefuckt. Wer macht denn sowas, Mann? Ich seh nix! Ich kann nichts sehen! Wichser. Wichser! Das wollt ich net, ich wollt die Tür aufmachen! Ich schwör's dir bei Gott, wenn der außerspringt, ich flipp aus. Flipp aus, bin ich raus. Du weißt die ganze Zeit, dass was passiert, aber du kannst nix machen dagegen. Was soll ich denn machen jetzt? Rechts her ich was, da mag ich net hin. Nein, mag ich net hin. Nein. Ha, ein Loch. Da ist ein Loch im Boden. Weißt du, geh ich lieber. Da ist stockfinster drin, aber egal. Alles ist besser wie da oben. Okay. Alter, da steht doch jemand. Alter, da steht doch jemand. Liebes kleines Christkind. Jesuskind. Christkind. Alles dasselbe. Ich weiß net, was ich da da hab. Gut, eigentlich weiß ich schon, was ich da da hab. Aber mein Feuerzeug funktioniert net. Ich schwör dir bei Gott. Speichern aktuell nicht möglich! Ich frag mich, für was das diesen gschissenen Speichern-Button überhaupt gibt! Ich mag da net vierig, da steht doch jemand! Ja, es wird net helfen. Gut, ich weiß, was wir da führen. Ganz kurz Mut tanken. Oh, warte mal. Ah, der Baby Mizi. Baby Mizi streicheln. No, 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 no. Oh. Die ist so lieb. Die ist so lieb. Und mei und die Mizi erst. Oh. Das ist wirklich eine liebe Mizi. Und was haben wir da noch? Oh, das ist so viel Mizi und eine Hundenase. Lauter kleine Fellnasen. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Oh Gott, fuck my life. Oh, der ist so lieb. Oh. So, okay. Wieso wern ich währenddessen abgestochen? Kann mir das jemand sagen? Und warum tut der wie der Predator? Ist aber ein Doppel. Ja, gut. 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 Ist vielleicht, Baby Mizi ist der falsche Weg. Vielleicht ist die Baby Mizi einfach zu schwach für das. Vielleicht brauchen wir, Moment, vielleicht, warte mal, vielleicht brauchen wir, Moment, Baby Pinguin. Oh. Wenn der net hilft, dann weiß ich's aber zuerscht net, gell? Ja, Geilbuffet. Das Spiel haben wir erst im August durch. Ja, ich glaub. Ich fürcht's auch. Ich fürcht's noch auch. Ja, gell, vergelt's Gott für dein Zwickeln. Und alle anderen daneben. So, müssen wir jetzt die Scheiße da nochmal machen. Wo, da ist das Loch im Eck, Kind. Loch im Eck, Kind, obi. So, los geht's. Jawohl. So, jetzt haben wir gar nicht lange mehr an. Wer steht da? Servus, grüß Gott. Ah, toll. Steht gar keiner. Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Oh, Herr Gloster! Somebody touched my spaghetti! Spaghetti! Was soll das da? Was soll das? Mein Gott, fick dich, Alter. Wer lässt sich denn seine Scheiße einfallen? Jetzt, was sin das für Beitl? Wer hängt denn sich die Beitl auf? Da is alles verkehrt rum. Warum is da alles verkehrt rum? Warum ist da ein nackter Slain? Gunned down. Komm. Ah, das is kein Foto mehr, du Spacken. Was is mit dem? Da is ein Aug. Da sin auf alle Fälle Augen. Ah. Okay. Ja. Einmal ins Loch. Das is schon wurscht aa. Oben ins Loch. Oben ins Loch. Oh, is das geil. Vor allem, warum geht denn der Schatten da aus dem Loch aus? Alter, is das eine. Kannst wieder am Arsch lecken. Akim, Alter. Was? Akim, Alter, was soll das? Wer sin mir überhaupt? Und warum sin mir überhaupt da? Okay. Ah, ja, is da Idee, but can you do this? Dann mach ich bloß mein Greenscreen wieder kaputt. Das geht nicht. Na, I can't. I'm sorry, I can't. Vergelt's Gott für dein Zwickel. Michi! Dere! Fralle! Schau, ich weiß nicht, warst du die letzte Stunde da? Gar nix is fit. Merci für dein Zehner. Ein Zehner is zu viel und ihr wisst es. Merci dir. Was haben wir, weiß ich nicht. Wo haben wir jetzt da? Lauter Kerzen, Dingsbums, wenn ich mich umdrehe, steht wahrscheinlich die Alte wieder da. Wenn ich ein Foto mache, passiert wahrscheinlich auch wieder was Schlimmes. Nein, nicht einmal. Und was ist das da? Ist das sein Food? Soll man da mal eingreihen? Offensichtlich kann man da eingreihen. Gut, greihen wir ein. Weil wehe, da kommt jetzt wieder irgendeine Scheiße raus. Ja, schau, du, weiß ich nicht, steck dein Schädel ein, du Trottel! Was ist? Der Kreuzbot, vergelt's Gott. Da helfen nur noch Pink Fluffy Unicorns. Yay! So, was ist jetzt da passiert genau? Kann man da nochmal ein Sicherheitsfoto einmachen? Vergelt's Gott, Leute. Mister Wake übrigens, dir schauen grad 1310 Leute allein auf YouTube zu. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Special Greets an alle, die grad zuschauen. Special Greets an alle, die grad das erste Mal zuschauen. Machen wir mal so eine kleine Halbzeit. Das machen wir irgendwie jetzt mal. Jamaika Sepp, vergelt's Gott für den Euro. Es sind immer noch einfach zwei Donations, Leute. Das ist einmal das Erste, was ich anzumerken hab. Herzlichen Dank dafür. Special Greets an alle neuen Mitglieder, die heute Mitglieder geworden sind. Special Greets an alle alten Mitglieder, die schon ziemlich lang Mitglied sind. Special Greets an alle Zuschauer auf YouTube, das offensichtlich grad 1310, glaub ich, waren's. Ich seh's leider Gottes nicht. Auf Twitch, glaub ich, sind's 135. Bin mir nicht sicher. Special Greets an alle Twitch-Zuschauer. Special Greets an jeden einzelnen von euch. Wenn euch gefällt, was ihr seht, dann hackt's einmal da unten auf dem Daumen nach oben rum. Der kostet nämlich nix und der freut mich ganz narrisch. Und wenn euch das nicht gefällt, dann drückt's auf den Daumen nach unten. Das sagt mir, hey, Birger, mach das öfter. Oder es sagt mir, Birger, hör auf mit der Scheiße, du gottverdammt behinderter Volltrottel. Aha! Okay. So, im Ernst, Leute, vielen, vielen herzlichen Dank. Ihr wisst es eh, ich mag euch nicht wieder langweilen mit der Scheiße. Wir spielen jetzt weiter. Wir wissen nicht, warum wir das spielen, aber wir spielen es. Okay? Nächstes Mal spielen wir was Buntes, Subnautica oder so. Ha? Da fehlt nix, da fehlt sich nix. Da brauchst du nicht runter. Schön bunt mit ein paar Fischerl. Das ist doch was, oder? Das ist doch was. So. Ja, wir haben jetzt da ein Holzscheitel aus dem Geist seiner Food ausgezogen. Ich weiß jetzt auch nicht so recht, was wir da dazu sagen sollen. Kann man mit dem Holzscheitel jetzt irgendwas tun? Nein, toll. Wow, bin begeistert. So. Ja, dann weiß ich's jetzt auch nicht. Aber die ganzen Augen und so, das heißt nix Gutes. Heißt nix Gutes. Ha, Speichern aktuell nicht möglich, mal was Neues. Weiß nicht, wir wissen, liebes Entwicklerteam, wenn man den verdammten scheißbehinderten Speichern-Button einfach außerlöscht aus dem Spiel. Wir gehen jetzt da eiskalt zurück. Eiskalt, kümmert mich nix. Kümmert mich nix. Drauf geschissen, Alter. Treppen auf, Fralle, Fralle, Treppen auf. Da steht jetzt die Alte wieder um, ja? Und brunzt sich wieder in die Hosen, weil sie seit 2,5 Jahren ihre Tage hat. Weißt du, war ja auch lästig. Da die mir auch Kiefer auszuhauen. Herr Hartmann, spiel mir das Lied vom Tod. Ich hab leider keine Stimme mehr, es tut mir leid. I konn jetzt leider Gottes aa nimmer so umenanner schreien, wie i des gern dät, um ganz ehrlich zum sei, weil des is ja wohl ab. Der Raum war vorher nicht so, okay? Der war so nicht. Ah, dieser Ton, Alter. Oder war der so? War der so? Der war doch net so, is doch klor. Okay, ganz langsam. Verstecken mer uns hinterm Mikrofon, dann passiert nix. Oh Gott, diese Psychopathenkatz schon wieder. Seht ihr da überhaupt irgendwas? Stockfinster. Sicherheitsfoto, hat noch keinem net geschadet. Da, mach die Tür auf, du Mongo. Mach auf, ja, ja. Was soll denn des wieder? Was ist denn los mit dir? Oh, fuck you! Herr Michi Link, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte einmal in den Chat. Habe Tritt, Mister Link. Oh, fuck, Alter. So, erschreck mich net so. Interagieren. Was ist denn los mit dir? Was ist denn los jetzt wieder? Mister Viking, vergelt's Gott. Servus Birger. Die Chloe, das sollte wahrscheinlich die Chloe heißen. Herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. I dät eich gern a Ständchen öbbe singen, a kloans, aber ihr hört es selber, i kann fast nimmer. Danke für deine Mitgliedschaft. Danke für deine Donation. I hab leider Gottes deinen Text net lesen können in der Donation, weil... Was hab i da? I hab überhaupt... Oh, leck mich doch am Arsch, du Wichser! I weiß net, warum das denn? I weiß net, i weiß net, i weiß net. Hey, wurscht! Super Idee! Weißt, was i dir sag? Weißt, was i dir sag? Hundebaby. Oh. Weißt, was noch krasser is als a Hundebaby? A Hunde... Was ist denn los mit dir? Mister Sammy Plays! Danke für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft an dieser Stelle. This is Sammy Plays. Vielen, vielen herzlichen Dank. Vielen Dank an eich alle. Weißt, was das Einzige is, was noch brutaler hilft als a Hundebaby? A Hundebaby mit Hut. Und das gibt's tatsächlich. Ja, geil, Biffi. War a linke Tour vom Michel, gell? Verdammter Michel. Nochmal verdammter Michel. Kruzifix, Alter. Da, schaut eich mal lieber das Mops-Baby an mit dem Haifisch auf dem Kopf. Is ja gut jetzt, Leit. Grüß dich, i bin's, der Felix. Stimmt net, du bist der Destroyer TV. Vergelt's Gott. So, ganz kurz, ganz kurz schauen wir weiterhin. Wart, haben wir noch a Hundebaby? Haben wir noch a Hundebaby? Oh mei, schau, is der schee. Also der is tatsächlich schee. Schau dir seine krassen blauen Augen an. Die sind so krass gefotoshoppt, dass du sagst, gibt's das? Aber was auch groß is, is auch ganz groß. Da, hier. Dalmatiner mit Hut. Wenn mich net alles täuscht, is das a Tequila-Stopsel. Haben die Leit wieder besoffen und machen en Schabernack mit einem Hund. Als wär's was, oh mei, schau hi. Oh. Oh, Padre! Ja, Video geschickt, das richt, was, das richt i wieder zusammen. Ja, das kann i jetzt aber da net herzeigen. Da muss i zwei umschalten, da sieht man jetzt zwei von meinem Monitor. Geht jetzt nicht. Oder warte mal schnell. Dann machen wir so. Ja, das is gut, gutes Video, gutes Video. Achtung, Leit, jetzt haben wir was. Jetzt haben wir was. Moment. Hier, Vollbier. Und ja, so. Merci dir. Ja, is ja gut, i dät so gern einfach mal ebbs sagen. Aber i kann's leider net einmal lesen. I bin wieder zurück, Alter. Alle mal Birger Army. Mister Van Paukner, vergelt's Gott für eure Donations. Mei, is ja gut jetzt. Müsst ihr wirklich jede Szene mit Donations kaputt machen? Das ist gewiss Franziska, die sauer ist und die, weil du geschimpft hast über sie. Ja, mei, da muss ich reden mit. I kann ja sowieso nix verzählen, das ist ja sowieso. Na, was für Vape nimmst du her? Weiß ich nicht, was du jetzt da fragst damit. Meinst du die Maschine oder mein Liquid? Das musst mer jetzt mit einer neuen Donation nochmal fragen. Hashtag geldgeiler Wichser. Und dafür schauen wir uns lieber das nochmal an. So, jetzt bin ich wieder außerordentlich gut gelaunt. Padre, super Video, vergelt's Gott. So, los geht's. Tja, wir haben leider finstere Machenschaften da am Start. Das ist eine dämliche. Jetzt muss ich erst mal. Ist ja gut jetzt, Ruhe ist! Es interessiert mich nimmer. Es ist eine Ruhezeit. Ich les nimmer. Ich kann's auch gar nicht lesen. Ich will nicht mehr. Birger, die Hund sind fast so geschmeidig wie du. Nein, ich bin gar nicht so geschmeidig. Ich schwitz so viel, Leute. Es ist so verfickt anstrengend. Das ist unaushaltbar. Es ist unaushaltbar, ich schwör's dir bei Gott. Möchst mich der verarschen? Mister Wanted, vergelt's Gott für dein Zwickel. Was schreibt der? Ja, ich mein Maschinen, geldgeiler Wichser. Ja, ich mein Maschinen. Hashtag geldgeiler Wichser. Das ist ein Aspire Speeder. Mit einem Aspire Kopf, aber ich weiß jetzt leider Gottes nimmer welchen. Weiß ich nimmer, tatsächlich nimmer auswendig. Helikopterruss, der Seehund und Liquid, mei, misch ich mir selber und meine Geschmacksrichtung ist Suicide Cat. Müssen wir das jetzt alles nochmal machen? Sei ernst, Mann. Ja, spring noch grad obi. Was tust denn? Geh obi. Michi, Franziska! Franziska! Wo ist denn Heisel? Heisel? Wo? Ich glaub, in dem Loch unten. Oder das Loch ist, glaub ich, das Heisel. Bin unschlüssig. So, da herunter ist uns ja nix passiert. Aber offensichtlich, was ziemlich gut gemacht ist, ist übrigens, wenn du dieselbe Stelle einfach nochmal spielst, dann ist die anders wie vorher. Vorher zum Beispiel haben wir einfach durchgerannt und das Viech war nicht da, da haben wir Fotos davon machen müssen. Und dann haben wir nochmal denselben Weg einfach gegangen. Und auf einmal. Der Sound, Alter. Fuck it, Leute, fuck it. Das ist das anstrengendste Spiel, das ich trotzdem dreimal, was? Brunner, vergelt's Gott, ein Beutel voller Petersilie war's jetzt. Das scheiß Petersilie. Nein, aber dann lach ich mich wirklich tot. Dann bin ich raus. Ist ja gut jetzt. Ist ja gut jetzt. Ich kann's nicht lesen. Birger, 25 plus, versucht 2 Stunden ummizubringen. Ja, aber wie halt? Was soll das? Ich versuch wirklich 2 Stunden ummizubringen. Ich mag immer, aber was soll denn das? So, auf. Auf. Ja, okay. So, weh, da ist jetzt irgendein Scheiß anders oder sonst irgendwas. Alles gut, okay. So. Da haben wir nix tun können, wenn mich nicht alles täuscht. Da hinten ist dann weitergegangen. Was ist dann eigentlich passiert? Ich weiß nimmer. Ich sag euch, wie es ist, ich weiß nimmer. Waren wir da schon? Nein. Ah ja. Jetzt pass auf, jetzt wenn wir uns da hinsitzen, dann steht in der Tür einer. Wichser, ich hab's vorher schon gesehen. Ich hab's vorher schon gesehen. Brauchst dich nicht obi tun. Mach auf, du. Und du sollst nicht alle fotografieren. Kann man da irgendwie rechts fallen lassen, links fallen lassen? Kann man da nicht irgendwie tauschen oder? Ja, ist wurscht. So. Chill die Basics. Chill die Basics. So, so weit waren wir vorher noch nicht. Ich weiß nicht, was passiert. Ich hab alle. Ah. Diesen Gegenstand kannst du nicht mitnehmen. Ich möcht ihn nicht mitnehmen, ich möcht weg da! Da, nimm den Stuhl mit, das passt. Hau dir eine Mummel über den Schädel. Dem Saudeppen, dem Fotzengroben. Link mich. Nicht einscheißen, Hashtag alles wird gut. Nein, nix wird gut. Ich weiß nicht, habt ihr zugeschaut die letzten gefühlt 6 Stunden? Ich bin fertig, ich schwitz, ich kann baden, ich hab bad. Jetzt schon. Bin sauber für morgen. Das passt schon, sehr wurscht. Schlafen tu ich heut Nacht sowieso nicht. Zu was denn? Weil überhaupt keinen Sinn. Stuhl. So. Mach auf jetzt da. Gibt's da was? Gibt es hier was? Ja, jetzt mal eine fotografieren, damit nichts passiert. Ah, okay. Ach, da san mer vorher net, da is auf der annern Seit zu gewesen. Versteh schon, versteh schon. Okay. Hä? Unten war mer aa noch, ich weiß net, was mer mir da deren. Speichern aktuell nicht möglich. Ich schwör bei Gott, wenn dieser Mistviech jetzt wiederkommt. Oh, leck, Oida! Was zur verschissenen Höll, what the fuck? Luis! Was genau soll das? Was soll denn das? Oh, leck mir am Arsch, Alter. Was zur Hölle? Was zur verfickten Dreckshölle? Wo bin ich jetzt? Was soll das? Was soll das jetzt? Ich kann nimmer. Ich sag's eich, wie's is. Ich kann jetzt dann nimmer. Was is denn jetzt? Ja, ich schwör's dir, Alter. Okay, Leute. Fuck. Wo hammer mir überhaupt? Ich weiß überhaupt net. Ah, Speicherung, automatische Speicherung. Das klemmt, okay. Ah, Chrissy! Dass du dich vor Schreck net bei der Kamera verlierst, Chrissy. Ich weiß überhaupt net, wo mer mir da umeinander rennen. Ich flipp aus komplett, Alter. Ich schwör's dir, ich schwör's dir, ich schwör's dir, ich schwör's dir, Mann, ich schwör's dir. Kann's jetzt da net einmal ein wenig, ein bissel hell sein, wenigstens ein bissel, ja. Mein Speichern aktuell nicht möglich. Oder ich schwör dir bei Gott, Alter, ich hab Puls 5 Quintillionen. Ich hab die Schnauze voll. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Geibiffi, Haus groß wie Dorf und ständig beamst du woanders hin. Haus groß wie a Dorf und ständig beamst du woanders hei. Ich weiß net, ich hätt's net besser sagen können. Ich bin fertig mit der Welt. Ich kann nimmer. Die Kleine! Vergelt's Gott für den Euro. Servus, Birger. Ich werd die finden. Nein, im Ernst, jetzt schöne, scheiße, jetzt schöne, jetzt war ich net schnell genug zum Lesen. Das tut mir leid. Aber schöne Grüß zurück und ein ganz herzliches Dankeschön. So. Warum is da schon wieder stockfinster? Verschlossen, du bra. Ich mach einfach wieder zu, du Wichser. How about Was is das? Was is das? Ich bin ein Rasensprenger. Hashtag Mietshaus. Hashtag Mietshaus? Alter Birger, ich bin in Moos, ich komm gleich nach London. Was, ich komm nach London und zirkel dein Haus durch mit Katzenbabys. Ja, bitte! Was zur Hölle ist das? Sauna Club Landau Isar, glaub ich. Da unten drin. Raschel! Vergelt's Gott! Servus aus Regensburg! Servus aus Landau! Vergelt's Gott für den Euro. So, in das Loch spring ich runner. Kannst du sagen. Mister Grey Fox, vergelt's Gott für den Zwickel. Sei froh, dass was? Sei froh, dass du net im Late-Night-Stream spielst. Sag ich dir, wie's is? Ja, bin ich. Teil aber Bockfotzen aus zur Sicherheit. Schreibt der Herr Pamminger glei. Ha, hab's ausnahmsweise mal gesehen. Ja, super. Mir müssen da hinten, wo das Viech schon wieder umenanner geschrien hat. Ich bin ein Rasensprenger. Ey, der Van der Horn, vergelt's Gott für den Fünfer. Wie zum Abschluss Wie, was zum Abschluss mit ner Rund Tetris? Haben wir keine Zeit für Tetris. Haben wir doch keine Mumu. Ist ja gut jetzt, Herr Pamminger, Teil aber, also, hab ich schon vorgelesen, hab ich schon vorgelesen, ich bin nicht dazu vorgekommen. Vergelt's Gott, Leute, vergelt's Gott. Alter, wo hammer mir? Ich renn einfach blind irgendwo rum. Ah, da liegt was. Ah, Tobi, vergelt's Gott. Schöne Grüße aus Massing, hab ich gesagt. Schöne Grüße aus Massing, schöne Grüße aus Landau. Vergelt's Gott, das hätt euch nicht nur mehr 1 Euro kosten müssen. Was hammer jetzt da? Schaut nach einem rostigen Schlüssel aus. Scheiße, wo hammer den? Oben hammer den braucht. In den drei kleinen Dinger drin. Okay. Okay, chill deine Basics, Alter. Chill. Chill deine Basics. Mach zu und halt dein Maul da drin. Oh, nein, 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 nein. Oh, leck, Alter, du Fotze, du Dreckige! Saunaclub, schöne Nacht, Gelackners in den Ferien werden mehrer Katzen gestreichelt. Es ist so schlimm. Es ist nach dem 10. Mal noch genauso verschissen schlimm wie beim ersten Mal. Fuck off mit dieser Scheiße. Oh. Cold Case, Cold Case Birger wird nicht vergessen. Cold Case Birger wird nicht vergessen von heute. Leute, ohne Scheiß, Alter. Spielladen. Spielte Zeit, 2 Stunden. Baby Pinguin! Vergelt's Gott für den Zwickel. Was verlangst du für dein Headset? Das verkauf ich nicht. Oh, leck. Okay, ist das dein Ernst oder was? Ist das? Das ist ja voll weit hinten. Das ist ja unendlich weit hinten. Ich mag das nicht alle nochmal machen. Ich sprint übrigens grad, falls jemanden interessiert. Also, ein Usain Bolt is nicht. Okay, da geht, ja, mir wissen ja jetzt, wo's hiegeht. Jetzt, wenn die Sachen aber wieder anders sind, ich schwör's dir, Alter, ich schwöre dir beim verschissenen Herrgott, dass jetzt dann beim nächsten Angstschweiß ein Leffe voll mitgeht. Ah, da haben wir nicht ums Eck gestanden. Luis, vergelt's Gott für den Euro. Wer spielt das freiwillig, da tät ich lieber nur mit den Babys. Was? Mit ner Babys spielen als die? Das weiß ich jetzt nicht ganz, was du da sagen möchtest. Aber das ist ja gar nicht so schlimm. So, wir schauen mal da nicht ums Eck. Vorher, wie wir ums Eck geschaut haben, hat er nämlich dahergerüsselt. Der alte Visage-Mann. Soll sich bloß verpissen. Dann wehe, du stehst jetzt da irgendwo mal an. Hau bloß ab mit deinem Dreck. Wichsterischer, du zugeschissener Pimmel-Arschlochmann. Da geht's auch nicht um mich. Kreuzbund, Kaa Angst, Birger, das Viech is nur wie ei Erdäpfel, wann's das kochst, is hei Kartoffel. Wenn's das kochst, is sie. So, toll. Jetzt haben wir also die andere Tür geschafft. Wo's genauso verschissen finster is drin. Wie war's mit „Fickt euch alle mit eurem Dreck“? Ja, und was soll die Scheiße jetzt da? Ah, Van Paukner, merci für den Euro. Was, ich weiß nicht, was wir jetzt da sollen. Ja, du, da nimmst du mal einen Eimer mit und ein paar Nägel und einen Hammer und, ja, halt einmal. Ha! Ich glaub, ich weiß. Ich glaub, ich weiß tatsächlich. Jetzt hammer Holzschädel. Oh, ich hau dir Holzbredel in Schädel, du Motherfucker! Hau bloß ab, ich hab Holzbredel. Hau ab, ich hab Holzbredel. Mach auf da. Mach mal da lieber auf. Ja, ja. Nimm mal das mit. Du verfickter Wichser! Wichser! Wo kimmt denn der allweil her auf einmal? Ich glaub, wenn der mal kimmt und gurgelt und man braucht zu lang, dann kimmt er und fickt dich mit seiner langen Hand und fistet dich richtig geil. Weißt schon, so richtig. Müssen wir jetzt da nochmal rundum rennen? Müssen wir jetzt da nochmal rundum rennen? Ja, natürlich müssen wir da nochmal rundum rennen. Meine Fresse, Alter. Ja, Alter, uff! Ja, ich weiß auch nicht, was ich dazu sagen soll. Da reißt man mir jetzt durch. Da reißt man mir durch, da kemmt mir nix. Da kemmt mir nix. So. Treppen auf. Treppen auf, durch links. Verstehst? Schlüssel holen. Zurück aus. So, machst du mal da die Tür auf. So, da haben wir jetzt halt einmal schlau. Machen wir hinter uns die Tür zu. So, die hat geschnackelt. Die hat geschnackelt, damit sie nix fehlt, da macht man schon mal die Tür auf. Damit's nachher nicht so pressiert. Verstehst? Ich weiß auch nicht, warum man das Holzbredel, das 4 Meter lang ist, durch ein, also, ist ja, geh, weißt. Ja? Ich darf da nicht so lang umeinander stehen, hab's schon gespannt. Los geht's. Muss alles schneller gehen. Muss alles schneller gehen. Da darf man gar nicht lang umeinander, da checkt der Herr Geist. Ja, zur Not steckt er mir Gasflaschen in den Arsch. Vielleicht gefällt ihm das. Vielleicht findet er das gut. Vielleicht, weiß ich nicht. Vielleicht kann er dann mal richtig, was, wennst nix mehr fühlst, steckst du Gasflaschen in die Fufu. Das hilft ja nicht. Du, das hilft nicht. Da brauchen wir gar nicht lang umeinander diskutieren, das hilft nicht. Leut. Ha, Herr Nathan, NXGW, nächster Birger-Stream, Hello Kitty Online. Ja, gibt's Hello Kitty Online? Gibt's das? Weiß ich nicht. So, Holzbredel, das holst du jetzt da davor so. Okay. Was soll die Scheiße? Geh zu. Und dann legen wir das da nämlich drüber. Ja, schlauer Birger, viel schlau. So. So, weiter geht's. Atmen, Birger. Atmen. Herr Guy Biffy, nur 1100 Zuschauer, der Rest wechselt Unterbuchs. Is aber auch schon spät, is ja auch schon 9:45. Hey, weißt was? Foto haben wir schon lang nimmer gemacht. So, da schau her. Speicherakt. Nicht gut, nicht gut. Ah, was soll denn die Scheiße jetzt? Wieso rennen denn da Leut umeinander? Hau ab. Mag nix wissen davon. Na, mag nicht. Hau ab, mag nix wissen, hau ab. Okay. Okay, fuck. Andi, vergelt's Gott für den Zwickel. Die Türen könnten einmal wieder abgeschliffen werden. Überall platter Lack, aber da war jetzt wieder, wenn, ja, ich weiß nicht. Wenn da, ich glaub, es gibt keinen Vermieter mehr. Es gibt keinen mehr. Naja, ganz toll. Da bin ich aber froh, wie's da ausschaut. Wunderschön. Tobi, vergelt's Gott, wie viele Katzenbabys sind bei dem Spiel schon gestorben? Ich weiß es auch nicht. Du rennst da einfach umeinander, weil's wurscht ist. Du, weil's wurscht ist. Du, da ist dir eh schon. Ganz toll. Ganz toll. Hi Schneider, vergelt's Gott für den, ich renn jetzt einfach blind weiter, machen wir weiter einen Spender über den letzten Stream. Nein, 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 wir haben heute schon. Doch keine Ahnung, wo wir sind, Mann. Ich renn einfach irgendeinem Flunserlicht nach. Servus, bin da. Jetzt sind wir da wieder. Wieso waren wir jetzt da wieder? Okay, ich check überhaupt nix. Ich renn einfach bloß nur blind von Tür zu Tür. Was zur Hölle? Was zur Hölle? Wieso ist da ein Auto? Aber was ist das wieder für ein Ton? Alter, was ist das wieder für ein Ton? Ich schwör dir bei Gott, ich kann nimmer. Ich sag das, ich hab noch nie ein schlimmeres Spiel gespielt. Noch nie. Ich mag gar nicht wissen. Ah, Alter, spinnst du? Alter, was spinnst du? Chris, was gibt, was hast du jetzt schon überlegt? Grias aus Gefährding. Bilders nerven, host der jetzt schon überlegt, welchs Headset de da kaufst? Erst einmal, ohne Scheiß, 43 Euro, jetzt, es reicht halt. Ich weiß nicht mehr, was ich sagen soll. Leute, ich weiß nicht mehr, was ich sagen soll. Ich weiß nicht mehr, was ich sagen soll. Das ist einfach zu viel. Okay? Es ist wirklich zu viel. Ja? Solche Spiele sind dann wieder so der Punkt, da wo ich sagen soll, ja, ich hab's tatsächlich vielleicht sogar so ein ganz, ein ganz bissel verdient. Aber das ist zu viel. Das ist einfach sauber zu viel. Das waren jetzt 43, spinnst du? Was ist los mit euch? Also, vielen herzlichen Dank. Vielen, vielen herzlichen Dank. Ich weiß nicht, wie viel das heute schon wieder insgesamt war, aber zu viel, Leute. Zu viel. Vielen herzlichen Dank. So. Und jetzt bring mich bitte zum nächsten Speicherpunkt, weil ich. Oh Gott, was ist denn da schon wieder für. Ja, wo haben wir denn jetzt? Oh, fuck off. Oh, leck, Alter. Massi! Ich kann mir schon 40 neue Headsets kaufen mit euch Vollgasnarrischen. Ist gut jetzt. Danke, ohne Scheiß, danke. Hashtag Spendenaufruf. Nein, nicht nochmal Spendenaufruf. Genug, es ist genug Donation, Mitglied, schieß mich so. Viel genug, ja. Viel, ich weiß nicht, was ich sagen soll sonst. Vielen herzlichen Dank, bitte hört's auf, mit den zweistelligen Beträgen rumzuschmeißen. Und der Patrick schreibt 3000 Euro im Monat. Ja, ganz ehrlich, viel fehlt nimmer, wenn das so weitergeht. Hä? Viel fehlt nimmer, wenn das so weitergeht. Puh, so, ich hab keine Ahnung, wir haben, glaub ich, wieder im Anfangshaus drin, keine Ahnung. Tu mir Feuerzeug her. Ja, das ist gut. Feuerzeug ist gut für uns. Verschlossen, es gibt keinen Hinweis darauf, welchen Schlüssel ihr passt. Okay. Oh, Feuerzeug, Feuerzeug ist eine gute Sache, Feuerzeug, gute Sache. Gibt's da sonst irgendwas? Tablett. Mach die Tür auf, mach sofort die Tür auf und halt die Fresse. Mach die Tür auf und halt die Fresse, ja. Friss Tabletten, komm. Tabletten, eine ins Maul, eine ins Maul, Tabletten. Tabletten sollst fressen, schneller! Oh, leck, Alter, du verschissener Hurensohn! Du, der. Ah! Bayerwaldlerin, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Ich werd davon meinen Krankenhausaufenthalt bezahlen. Dankeschön. Ich bin ein Rasensprenger. Michi, vergelt's Gott, okay? Okay, jetzt hört's für ein nice Headset ist Hashtag Spendenaufruf. Ja, nicht Spendenaufruf. Ah. Was haben wir jetzt da? Dass da a Gescheits holst. So, jetzt frisst mir erst mal Backel die. Vergelt's Gott, Leute. Vergelt's Gott. Ich brauch kein neues Headset. Zum 40. Mal jetzt. Mein Headset ist eigentlich sogar ziemlich gut, bis auf das, dass da gebrochen ist. Aber ist ja wurscht. Hey, Alter, jetzt. Ich bin einfach nur, ist halt so blöd. Ist halt so blöd, dass ganz aus ist. Egal, mir fällt mir nichts mehr dazu. Fällt mir nichts mehr. Ich bleib auf Platz 1, Raute Spendenkönig. Vergelt's Gott, Leute. Vergelt's Gott. Streit's euch weiter um Platz 1. Mir soll's recht sein. So, wir müssen da irgendwo hin, aber ich weiß nicht wo. Ja, da überall Kratzer an der Wand. Super. Oh, die Musik. Da gibt's wieder Kerzen. Aber wo soll ich denn hin mit meinem Scheiß? Ich bin ein Rasensprenger. Tobis BMW Ecke, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Aus der Roselstraße, Geld is net zwui. Mie meng ma dei. Krankenhaus Landau oder Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen. Merci dir für dein Fünfer, Grüße in die Druselstraße und wer ins Landauer Krankenhaus geht, da, weiß ich net, da kannst du gleich, weiß ich net, da kannst du gleich eigraben, wenn's is. So. Wo denn? Um Gottes Willen, Alter! Oh, leck mich! Ich schwör dir bei Gott, Alter, ich hab die Schnauze so voll! Flamska. Hört halt bitte auf. Ich krieg so ein schlechtes Gewissen mit der Kacke. Konkurrenz schlaft nie für den ersten bloss und an Zehner hob i a no 4 DIHZ. Merci, Leit. Es is gut jetzt. Es is wirklich gut. Wir müssen jetzt irgendwie schauen, dass wir da weiterkommen. Das is viel wichtiger. Und wie Licht da jetzt da? So. Machst du mit dir zu, Stickel? Wir dürfen da net so lang auf dem Platz umeinander. Das is unser Hauptproblem. Das is unser Hauptproblem. Leit jetzt! Oh, ihr spinnt's alle total! Ich bin am, is ohne Scheiß. Oh, fuck. Oh, fuck. I bin und bleib de Nummer 1. Leit, danke, wirklich von ganzem Herzen danke, aber es langt jetzt, bitte streit's euch net drum, wer Platz 1 is oder sonst irgendwas. Das is aber ein Witz jetzt. Das is aber ein Schmarrn jetzt. Ohne, also ihr werft's bloß, hey, sag mal, was is, ihr zieht's doch das alles wieder zurück. Das kann alles andere net, kann keinen Sinn net haben. Und alles andere hat auch keinen Sinn. Ihr schmeißt's da mit Hunderter langsam umeinander. Da is er, da is er, da is er! Was ist denn los mit dir? Ja, is gut, danke, danke! Moderator Kami, vergelt's Gott, danke, danke vielmals. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Ich hab keine Ahnung, ich hab ihn gehn sehn, Alter, ich hab ihn gehn sehn. Ich hab einfach eiskalt auf mich zukommen sehn. Verpiss dich. Ja, ja, Radio, du bist mir das allerwenigste Problem, bist du. Wo gehen wir überhaupt hin? Uh, Feuerzeug, Feuerzeug is gut für uns. Nein, mir machen das Licht nicht aus. Wir sperren uns jetzt da im Bad ein und der Geisterdepp soll mir am Arsch lecken mit seiner behinderten Scheiße. Ich schwör's dir. Ah, im Gottes Namen 30 Kruzifix, ich hab so viel Gänsehaut, ich hab so viel, ich schwitz Blut und Wasser, ich hab Gänsehaut ohne Ende, ganz ehrlich, ich krieg en an. Mach mir jetzt net jetzt mal das Licht aus, du Wichser! Mach die Dinger zu. Gibt's da noch irgendwas zum Holen, was weiß ich? Gibt's da noch was? Mein Schranktür auf, Schranktür kann man net aufmachen, kann man das aufmachen? Das kann man aufmachen. Is da was drin? Is da was drin? Nein, da is nix drin. Hi Schneider, haha, das geht ja ab wie bei Raketen, du bist einfach nur geil. Nein, was? Ich tu doch gar nix, Leit. Ich tu doch überhaupt nix. Ich sitz einfach bloß da und quäl mich. Und den schon halb aufmachen können? Weiß ich net. Das klemmt. Ja, toll. So. Speichern aktuell nicht möglich. Ich hab doch grad schnell, ich hab doch grad die. Wieso? Was ist das? Ja, jetzt, wenn ich jetzt da drin wär, tät ich mich im Wäschekorb verstecken. Sag's dir, wie's is. Das is Johnny Walker. In der Badwann. Okay. Tabletten in der Badwann, Johnny Walker in der Badwann. Was das is, weiß ich net. Also, okay, Shampoo schon wieder. Okay, weiter. Is des jetzt? Drehen, AS umdrehen. Was hab ich jetzt da? Do hat jetzt gar nix gehabt. Ja, und jetzt halt? Kann ma da Klospülung betätigen? Was tu ich jetzt da herin? Wenigstens is da Licht herin. Weißt, wenigstens is da scheiß Licht herin. Diese gottverdammte Psychopathenscheiße. Wasser aufdrehen, klang ich da mal sauber in die Steckdosen nei jetzt. Karl Josef Schopfner. Geh einmal als Heisel, vielleicht is dann der Druck ein wenig weniger. Ja, zu Recht, zu Recht, is ein berechtigter Hinweis. War einmal zum Probieren. Dann nimm ich da mal ein Klopapier und da wirf en Geist damit. Is ja gut jetzt, Leut. Flo, vergeht's gut. Eigentlich wollt ich heut noch schleudern, aber nach dem Stream glaub ich nimmer dazu. Okay. Schleudern geht immer. Schleudern geht immer. So, kann ma jetzt da mit, wo geht's denn da ausseh? Hallo? Was soll, ich weiß doch auch net. Kein Lichtschalter mehr da. Ja, gar nix da. Mal mit Schranktür auf. Da hockt wahrscheinlich der andere Depp wieder drin und springt außer. Ich weiß doch jetzt auch net. So, da, Rasierklingen. Jetzt legst du in den Badewann ein, schneidst der Pulsadern auf, schlafst gemütlich ein, is alles Ruhe. Was soll ich denn jetzt da? Jetzt kann ma auf- und zuziehen, ja? Was hilft mir das jetzt weiter im Leben? Hilft mir das was weiter im Leben? Das is doch. Was, ich hab da irgendein Objekt, mit dem ich interagieren kann, aber es passiert nix. Oh shit. Mach's Feuerzeug wieder an. Mach sofort die Schränke zu. Mach sofort die Schränke zu, weil ich ausflipp. Mach die Schränke zu, weil. Mach ich wieder zu. Du, da mach ich wieder zu. Ha, da kenn ich nix. Hinweis, dein Feuerzeug ist fast leer. Toller Hinweis, danke. Gott sei Dank, dass du mir den gegeben hast. Ja, toll. Das Feuerzeug ist leer, du brauchst es nicht aufzubewahren. Dann mach ich's einfach nimmer aus. Was soll jetzt da? Alter, machst du mal auf jetzt! Da sauft er mir jetzt im Badezimmer, oder was tut er denn? Was soll ich machen? Hallo! Möchtest du mich total verarschen? Das Feuerzeug ist leer, du brauchst es nicht mehr aufzubewahren. Herr Schnauzbacher, hinter mir. Nein, hinter mir is nix. Also, wenn das hinter mir war, dann toll. Möchtest du es sehen? Jetzt weg. Das is einfach weg. Steht jetzt hinter mir, oder? Wahrscheinlich. Fucking garantiert. Das Spiel is die schlimmste Scheiße, die. Oh, leck, Alter, du! Fick dich! Alter, ich säufert mich an von oben bis unten. Keine Ahnung. Jetzt haben wir dann gleich bei 2 Stunden, jetzt ist dann gleich 10, jetzt ist dann auch Ruhe. Was ist jetzt? Ist das Wasser gar, oder was? Hey Schneider, vergeht's gut? Ah, der Stream ist einfach nur geil, bin gespannt wie ein Pfeil und Bogen auf das andere. Wer ist denn da noch auf irgendwas gespannt? Ich mag, dass es gar wird. Alter. Ich mag's überhaupt nicht wissen. Ich schwör's dir bei Gott, ich mag's überhaupt nicht wissen. Ja, das war so klar. Ja, du kannst du mich am Arsch lecken. Du kannst du mich sowas von am Arsch lecken, Alter. Du kannst mich sowas von am Arsch lecken, Alter. kannst mir am Arsch lecken. Verstehst mich, Dirndl? Speichern aktuell nicht möglich. Was? Wo kann ich dann speichern? Lucy! Supper's ready! Come on up! Lucy! Lucy! Why would she do that? She loved Pico. I don't know. She's never done anything like it. I think we should see a professional. Is das ekelhaft gemacht, Alter. Das is so ekelhaft gemacht. Das is unfucking-fassbar. Ich mag net wissen, was is das? Was is das? Ich steh irgendwo in einer verfickten schwarzen Soß und renn irgendwo rum. Warum? You heard the diagnostic. She could be in danger. We don't have much of a choice. I know all that. But who the hell prescribes syringes for a child? Wart bloß, bis ich wieder angesprungen werde. Couldn't they just give us pills like everyone else? How can a child trust a parent that thrusts needles up their arms? Ich muss rauchen, Leute, ich muss rauchen, weil ich bin fertig. Ich bin total fertig. Kannst mir, keine Ahnung, ich weiß jetzt nicht, was ich mir jetzt, bin ich dann im Bett, geh ins Bett. I fucking guarantee it. Ich weiß nicht, was ich mir jetzt dann anschaue. Ohne Scheiß, ich schau mir jetzt dann wirklich Bibis Ponyhof oder irgend so ein Bullshit an, wenn ich ins Bett geh. Ich hab die Schnauze so verschissen voll, Alter. Ich weiß überhaupt nicht, warum ich das tue. I don't want their help anymore. She's only been worsening ever since we went to these doctors. Imaginary friends and all these weird behaviors. She doesn't even call me Mom anymore. They're just trying to help. It's not their fault. Even before we sought their help, she had problems. She killed Pico, for fuck's sake! She killed Pico, for fuck's sake. Don't you remember? Also die Eltern haben durchaus gewusst, dass mit der kleinen Lucy da oben nicht alles ganz, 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 ganz beieinander ist, weißt schon. So, und jetzt. Okay. Wir haben eine Badewanne. Houston, wir haben eine Badewanne. Ich seh das von Weitem. Eine Badewanne. Die ist nicht mehr weiß jetzt, die ist rot jetzt. Hab ich mir wenigstens Pulsadern aufgeschnitten da drin. Pfeile steigen mir ein. Was tat man sonst? Alles andere war totaler Blödsinn. Totaler Blödsinn. Ja, geil, Biffy. Birger, bist du gut? Gleich spring ich dich an. Wieso? Na! Paarungszeit ist erst im Juni. Geht's gut für den Zickel und für alle anderen Donations auch, Alter. Und da, wenn jetzt nicht gleich irgendwo dort steht, speichern, was passiert denn eigentlich jetzt schon wieder? Ja, da sauft die, da sauft die, dann ist endlich Ruhe. Da sauft die, dann ist endlich Ruhe. Ich schwör bei Gott, wenn mir diese dreckskleine Scheißhausnudel nochmal anspringt, krieg ich einen Anfall. Ja, toll, toll. Ach, What are you doing in there? Unlock the door, please. Lucy? Are you okay? Open the door now! Lucy! What's going on? She locked herself in there. She won't open! Lucy, open that door now. Da ist ganz viel Blut an der Deck. What? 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 Ich bin ein Rasensprenger. Meatsman! Und oana zum Schluss. Vergesskerl für 5,37. What? Kelly201 auf Twitch, schön beschrieben. Excuse me, sir. What the fuck? Was das? Also, was heißt was das? Ich bin total fertig. Aber what? Okay. Um Punkt 10. Um Punkt 10 san ma fertig worden. Warum nicht? Tja. Also gut. Holy shit, also gut. Da hab ich jetzt net damit gerechnet, sag ich dir ganz ehrlich, dass jetzt gar is. Dass kurz is, hab ich gewusst, weil das bloß a Kapitel is von vier oder fünf, die erscheinen. Steht ja jetzt riesengroß dort. Early Access Version. Zum Aufwachen eine beliebige Taste drücken. Was is denn das jetzt? Gefunden. Safe-Schlüssel. Er ist wirklich hässlich. Wieso is der Schlüssel so hässlich? Ich versteh's net, wie kann der Schlüssel hässlich sei? Was is jetzt? Jetzt is gar, das is doch noch gar net gar. Da liegt ja asozialer Scheiß drin schon. Gefunden. Fortschrittsgegenstand. Ab sofort wird er im Fortschritt. Ach, stimmt, wir haben am Anfang ja so einen Fortschrittsraum, wo drei oder vier solche Sachen hiplatziert werden. Da liegt jetzt dieses Ding offensichtlich. Okay. Wichtig zum Wissen is jetzt, Visage ist nicht zu Ende. Das war nur ein Kapitel von vielen, die noch kemmen werden. Ich sag euch ganz ehrlich, ich bin ziemlich froh drüber, dass ich das am Mittwoch net nochmal spielen muss. Ich sag's euch ganz ehrlich, ich bin froh, dass das Spiel is ja noch net ganz gar. Ich hab keine Ahnung, was jetzt da noch passiert oder was man da jetzt tun kann, aber da, wenn man da jetzt in dem Haus umeinander lauft und die san immer noch da. Seht ihr's? 5 Promille Zünder, Mann, so ein Scheißspiel, nächstes Mal spielen wir Landwirtschaft. Na, schaut sie. Ende von Lucys Kapitel. Schauriges Ende. Ne, es ist kapitelweise aufgebaut, ja, also da kommt noch mehr. Jetzt ist halt bloß noch die Frage. Ja. Oh, jetzt Plauschi, Kruzifix. Du hast das 41. jetzt. Es ist, merci, Leute, ohne Scheiß, Special Greets nach Österreich. Du hast fürs 41. Headset Österreich. Wir haben ja einen Safe-Schlüssel gekriegt. Da ist ja im Arbeitszimmer ist ein Safe. Gehen jetzt eigentlich die Lichter wieder? Oh, das is gut. Oh, ich mein, am Anfang des Spiels schlimm. Tobi! Spielst die Vollversion schon noch mit uns, oder? Ja, freilich, wenn die rauskommt, sowieso. Aber wenn ein bissel eine Pause dazwischen ist, hab ich auch kein Problem damit. Hab ich auch kein Problem damit. So, ist jetzt da noch irgendwas? Ah, Feuerzeug, sammel bloß die Feuerzeug. Ich sag das, wie es ist. Ist jetzt da noch irgendwas komisch? Ach, komm, fuck off, Alter. Fressen wir mal lieber Packel Tabletten. Eine Packung Tabletten. Leck mich am. Herr Geib! Herr Geib! Alter. Dominator, iPad. Geil, Biffy, ohne Scheiß, das ist. Dominator, I'll pay back. I'll pay back, du brauchst nix zurückpayen. Oh Gott, oder das ist einfach zu viel, Leute, das ist einfach zu viel, das ist zu viel. Danke, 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 ich weiß nicht, was ich sagen soll. So, die Frage ist, wo es jetzt halt eigentlich weitergeht. Aber in den Safe schauen wir mal noch rein. Verschlossen, es gibt keinen Hinweis darauf, welcher Schlüssel es passt. Ja, vielleicht der Safe-Schlüssel, den wir gerade gefunden haben, wahrscheinlich. Gefunden. Seltsame Nachricht. Was bedeutet das? Basement. Room 302. Okay. Basement Room 302. I weiß net, was der Room Basement 302, was das is, weiß i net. I hör da uff alle Fälle schun widder komische Sachen. Awwer gehn mer mol noch schnell in Keller, dät i vorschlagen. Da, der Radio is o, da rauscht nix mehr. I glaab, dass mer fein raus san aus der Sache. Okay. Mir hammer ja widder Lichtschalter, Leit. Lichtschalter hammer. Ach, was soll denn der Sound? Es is so beschissen leise. Wo san meine ganzen Kerzen hi? I hab mer so viel Müh geben mit em Aufstellen. Gegenstand kann nicht mitgenommen werden. Was soll das? Kerzen jetzt da. So, Kerzen hat noch nie geschadt. So, im Keller soll's en Raum 302 geben. Das is doch der Hinweis, der dahinter steckt. Verzähl mer doch nix anderes. Diese Inhalte stehen in der Early Access Version nicht zur Verfügung. Okay. Soll mer recht sei. Is mein Fotoapparat her. Ja, wer hätte das gedacht, dass da einen Raum 302 gibt? Oh, Cutscene. Vielleicht hammer noch mehr Cutscene am Start. Ja, tolle Wurst. Tolle Wurst. Kann jetzt da was tun? Hallo? Hallo? Das is das aus em Ladescreen. Mir hammer noch net fertig. Was? Was bitte? Was? Was war? What? Seriously? What? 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 Was is da drin? Ja, da waren wir schon drin. I sag das, wie's is. I sag das, wie's is. I hab kei Lust mehr. Kei Lust mehr. Schnellspeicherung. Hauptmenü. I sag's eich, wie's is. I sag's eich, wie's is. I sag's eich, wie's is, das is das schlimmste Spiel, das i jemals spielen hab müssen. Herr Geibe für RTL 2, dein Verstand nimmt rapide ab. Ja. Der is schlimmer wie RTL und RTL 2 miteinander. Schlimmer wie Kabel und Satellitenfernsehen in einem. Das am Schluss da jetzt war noch lustig. I weiß net, was das soll. Weiß i net, was das soll. Keine Ahnung, i weiß net, was das soll. Weiß i net, was das soll. Also ernsthaft. Ja, also ernsthaft. Was soll das? Warum? Aber geile Nummer. Ja, keine Ahnung. Also wenn ich jetzt der Herr Kaiser, Franziska, ja, am Tanzen, sauber abtanzen. Kruzifix. Ja, Leute, ich weiß aa net, was ich sagen soll. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Das war Visage fürs Erste. Herr Müller, vergeht's gut, vergeht's gut, Leute, vergeht's gut, es is gut jetzt. Es war halt wirklich viel genug. Ich dät jetzt gerne ein bissel was sagen zum Spiel. Ja, wie soll ich sagen? Jetzt bei so was, da müssen wir erst einmal umschalten. So, so schaut's aus. Holy shit! Tobias BMW Werk, da lacht er. Da kennt's lachen, gell? Wenn's mich reißt und wenn ein Blödsinn passiert. Vergeht's gut für den Zwickel. So. Puh, also was soll ich sagen? Also ich bin wirklich, ich bin fertig mit der Welt. Ich sag euch ganz ehrlich, ich bin ziemlich froh drüber, dass das gar is. Auf der einen Seite, auf der anderen Seite, es war schon verfickt gut gemacht. Leck mich am Arsch, war das gut gemacht. Das Spiel, wenn du daheim allein in der Finstern spielst, bei Nacht, fucking hell, Alter. Ja, Flo, merci für den Euro, ich möcht jetzt gern was verzählen. So, Donations sind jetzt aus. So. Puh, Alter. Puh, Alter. Also keine Ahnung. Und ich hab Outlast 1 gespielt, ein DLC gespielt, Outlast 2 gespielt, wie hat das andere geheißen? Layers of Fear gespielt, den DLC davon gespielt, et cetera, et cetera, et cetera. Nichts war ansatzweise so schlimm wie das. Nix. Liegt zum großen Teil an der Grafik. Für alle, die den Hinweis kriegen, was der Patrick auch grad schreibt, Donations sind grad aus. Es kämen keine Alerts, keine Vorlesungen, gar nix. Also wer jetzt grad Donation schickt, es tut mir leid, ich hab's gesagt. So, dennoch merci natürlich. Ich hab keine Stimme mehr, das ist grad, halt, vielleicht war ich heut ein bissel zu früh dran mit, wie soll ich sagen, mit aus der Krankheit zurück. Ich bin schon Vollgas heiser, Vollgas. Hab aber auch viel geschrien heut, muss man auch dazu sagen. Keine Ahnung. Meinen höchsten Respekt an die Macher von dem Spiel. Wie heißen's? Abspann. Sad Square Studios. Puh. Puh. Mehr kann ich da nicht dazu sagen. Atmosphäre brutal, brutalst. Am Anfang passiert nicht recht viel, aber du scheißt, also keine Ahnung, ich bin halt so. Hinter jeder Ecken vermute ich halt, dass mir irgendwas anspringt. Und der Geniestreich war der Fotoapparat. Ja? Wenn du kein Licht mehr hast und musst Fotos machen und so weiter, und dann ist das so gemacht, dass du halt dann immer wieder kurz was siehst und dann steht's auf einmal da. Und der Bösewicht, also der Böse, mit der, wo mich ganz oft abgestochen hat. Es ist nicht einfach herauszufinden, wie der funktioniert. Also du hörst ihn und irgendwie wird er immer lauter und wenn du dann zu lang an derselben Stelle stehen bleibst, ob hell, ob dunkel oder nicht oder schon, scheißegal, er killt dich dann irgendwann. Er schaut ganz furchtbar aus, er macht ganz Sounddesign. Alter! Bei Horrorspielen macht Sound so viel aus, so viel. Und wer das gemacht hat in dem Spiel, ist der liebe Gott des Sounddesigns. Ganz ehrlich, wenn's einen Spiele-Oscar geben tät, dann täten er den kriegen. Besser hab ich's bis jetzt noch nicht gesehen. Ja? Und vor allem, es ist nicht nur diese Jumpscarerei, sondern hauptsächlich auch so viel, keine Ahnung. Da kriegst du einen Vogel. Da kriegst, also keine Ahnung, du hast permanent Paranoia. Und wenn dir die nachlaufen, ja, leck mich am Arsch, die eine Stelle da, wo ich Fotoapparat hab, dann seh ich ihn kurz blitzen und er kommt auf mich zu und dann wird die Musik ganz krass und ich lauf auf und Treppen auf und weg. Was du da für eine Gänsehaut schiebst, Alter, ist unfassbar. Das hab ich schon auch, wie soll ich sagen, bei Outlast gehabt, diese Paranoia und diesen kleinen Verfolgungswahn und dieses ungute Gefühl, wenn du verfolgt wirst. Aber das war bei Outlast oft mehr lästig als bedrückend. Ich weiß nicht, wie ich es anders sagen soll. Ich muss ganz ehrlich sagen, dieses erste Kapitel ist ein verficktes Meisterwerk. Supergeil. Und ganz wichtig ist, es kommen noch mehr Kapitel. Das war jetzt Lucys Kapitel und ist ein Early Access Spiel, ist aber auch schon relativ lang in der Mache. Und ja, da kommen noch mehr Kapitel. Und da schreibt grad jemand was, das kannst du so vergessen, Alter. Der Janis schreibt: „Und jetzt nochmal mit einer VR-Brille.“ Das kannst du so hart vergessen, Alter. Da sterben doch Leute, also jetzt mal wirklich im Ernst, ohne dass ich mich jetzt da irgendwie drüber lustig mach, dass ich das überziehe oder sonst irgendwas. Aber das, wenn, ja, ich hab schon viele Horrorspiele gespielt, et cetera und so weiter und so fort. Ich kann mich einschätzen, dass ich einigermaßen damit umgehen kann. Also ich glaub nicht, dass ich tatsächlich an einem Epilepsie oder an einem Herzinfarkt stirb. Aber dieses Spiel mit einer verfickten VR-Brille, ja, spinnst denn du? Ja, spinnst denn du? Haben sie euch denn völlig ins Hirn geschissen? Solche Spiele gehören ab 18 gemacht. Ja? Und nicht irgendein GTA-Blödsinn, wo ich behindert mit meinem Auto umeinander fahr und mich vom Spielehersteller abzocken lass, auf gut Deutsch gesagt. Ja, ist ja wurscht. Von mir gibt's alle Daumen nach oben. Super, super, super geil. Ja, ich bin gespannt, keine Ahnung, ich bin gespannt, ob ihr ein paar Clips gemacht habt, weil Basti, sei Halde, Lisa fragt schon ein paar Mal, ob's wieder eine Zusammenfassung, ein Best-of gibt. Ich weiß nicht, wie viel das ihr zusammenschneiden lasst und ob was Brauchbares dabei war. Das werde ich mir die nächsten Tage mal so ein bissel dazwischen anschauen. Ja, Ansonsten, was spielen mer als nächstes? Ich sag eich ganz ehrlich, fickt eich bloß mit Horrorspiele, ich mag nix mehr davon wissen jetzt einmal eine Zeit lang. Am Mittwoch werden mer einmal Subnautica ausbackeln. Was halten Sie davon? Haben mer da vielleicht Bock auf Subnautica? Mal ein bissel was Gemütliches, mal nicht so furchtbar umeinander plärren, bissel Survival, Aufbau, Gedöns. Bock drauf? Ja? Stimmt, mit dem Ecki müssen mer da was spielen. Da muss ich noch mit dem schmatzen, wann und wie. Ab wie viel ist denn das Spiel? Ich weiß ehrlich, ich weiß nicht, ab wie viel Jahr das Spiel ist. Fragt die Laura. Ich weiß nicht. Aber mit Sicherheit ab mindestens 16. Es ist ja nicht brutal. Ja, es hat ja keinen Gore. Also kein Blutfaktor, außer das abgetrennte Kinn, ja. Aber halt einen sehr verstörenden, massiv verstörenden Faktor, dass ich das Spiel ab 18 machen tät. Natürlich ab 18 machen tät, das ist ein Witz. So. Tja, wie soll ich sagen? Ich les schon die ersten Sachen, ja, ja, Subnautica, also wenn ihr Bock drauf habt, ich hab ehrlich gesagt auch Bock drauf, einmal was ganz was anderes, einmal kein Horror, kein Ding, bissel Story und dann werden mer nicht das normale Subnautica spielen, sondern das Below Zero, das ist neu, das normale Subnautica hab ich schon ein paar Mal gespielt und das kann ganz cool werden, glaub ich. Das kann da, wie soll ich sagen, das ist ja was, das glaub ich, kann man nicht durchspielen. Also das kann man schon durchspielen, aber das dauert ja 20 Stunden oder was weiß ich wie lang. Dann haben wir mit 10, 3 Wochen lang nur Subnautica, das glaub ich wird auch langweilig. In der Zwischenzeit fällt uns schon einmal irgendwas anderes auch noch ein. Ja, in der Zwischenzeit kommt übrigens auch, was kommt denn in der Zwischenzeit übrigens noch? Sekiro kommt in 4 Wochen ungefähr. Auf das freu ich mich wie Sau. Was haben wir noch? Sekiro, auf das freu ich mich wie Sau. Bis dahin haben wir Subnautica und keine Ahnung. Dann machen wir am Freitagnachmittag einen Blädschmatz. Freitagnachmittag Blädschmatz oder auf Nacht einen Blädschmatz, je nachdem. Und unterhalten wir uns einmal so ein bissel, was spielen wir denn für Spiele? Ja, das kann man mal machen. Das kann man mal machen. Das neue Far Cry. Ja, ich glaub, das ist sehr nah an Metro. Ja. Metro hab ich gestern und vorgestern übrigens einmal privat weitergezockt und ich nehme alle meine schlechte Kritik über Metro zurück. Spiel ist super geil sogar. Also nicht bloß gut, sondern ist wirklich sogar super gut. Bloß das funktioniert im Stream nicht. Ja, da wird zu viel geredet und Zeug und Klump. Ah, stimmt, Resident Evil hat DLCs, die werden wir auf alle Fälle auch noch nachholen, ganz, ganz wichtig. Dann schau ich natürlich die Woche, dass ich ein bissel einen Zusammenschnitt vielleicht mach von Visage. Ich hab ehrlich gesagt auch mal wieder über Video nachgedacht. Ja, schauen wir mal, vielleicht mach ich das. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob ich wirklich ankündigen möcht, dass wir am Mittwoch Subnautica spielen. Aber lassen wir's einmal so 50-50 auf der Kippe. Normalerweise komm ich aber am Mittwoch, weil wir auch letzte Woche auslassen haben. Ich hoff bloß, dass meine Stimme nicht wieder 3 Tage lang versagt. Dann komm ich erst am Freitag wieder. Aber normal, am Mittwoch bin ich um 8 da mit Subnautica Below Zero. Mit dem machen wir mal, fangen wir mal auf alle Fälle an. Okay? Ja, mal ein bissel was Gemütliches, ein bissel was Buntes, ein bissel was Schönes. Jo. Was haben wir da noch? Minecraft. Wir spielen kein Minecraft. Wir spielen auch kein Landwirtschaftssimulator. Wir spielen kein nix, was auf der Konsole nur existiert, wird auch nicht gespielt. Ich sitz da an einem PC, Leute. The Forest, nicht The Forest, das kennt man schon, Subnautica kenn ich nicht. Herr Skyhunter, du bist aber halt auch nicht allein auf der Welt. Du hast ein wenig einmal Fortnite spielen, Spaß. Nein, ich spiel kein Fortnite, das wird nicht passieren. Aber an Ecki kann man noch, was? An Ecki kann man noch Birgerbomben. Jetzt gibt's kein Birgerbomben mehr. Ich bin sauber fertig für Birgerbomben. Oh ja, stimmt, fucking Devil May Cry kommt noch. Bloß bin ich mir da auch nicht sicher, ob das in den Stream einpasst, weil das halt wirklich einfach bloß behindert Hack and Slay. Ob das so unterhaltsam ist zum Zuschauen, das bezweifel ich jetzt. Das ist übrigens so das, was ich in meine Videos gemeint hab, wie ich gesagt hab, wir spielen nicht jetzt x-beliebige Scheißspiel, wie bei jedem anderen Streamer. Minecraft, Fortnite, Far Cry, bla, Black Ops, Call of Duty, den ganzen Mist halt, den ja jeder andere besser macht wie ich. Ich möcht unterhaltendere Spiele. Ja? Ich glaub, das Subnautica könnte funktionieren. So. Sag's euch, wie's ist. Sag's euch, wie's ist. Ich werd mir einfach was ausdenken, so wie wir's jetzt mal machen. Am Mittwoch sehen wir uns mit Subnautica. Okay? Um 8. Wenn euch gefallen hat, was seht's oder gesehen habt's, besser gesagt, dann lasst jetzt da unten einen Daumen nach oben da. Tät mich narrisch brutal freuen. Krieg ich einen Vogel. So. Jetzt machen wir da einmal diese unfassbar traurige Musik aus, weil sonst wirklich keiner mehr schlaft heut. Tja, und dann werd uns schon was einfallen. Ich bedanke mich bei jedem Einzelnen von euch für eure Aufmerksamkeit. Es war mir eine Ehre, wie jedes einzelne Mal, euch belustigen zum dürfen. Ich hoff, es hat euch Spaß gemacht. Wenn's euch Spaß gemacht hat, lasst's doch bitte ein Like da. Tät mich narrisch, super brutal gfreien. Wenn's noch kein Abo dalassen habt's, aus welchem Grund auch immer, was ich mir nicht vorstellen kann, in einem Livestream fast, lasst ein Abo da, tät mich gfreien. Einen Abo. Einen Abo. Macht das Sinn? Macht überhaupt keinen Sinn. Ist mir aber auch scheißegal. Und aktivierst die Glocke, dann kriegst du das nächste Mal eine Benachrichtigung auf dein Handy oder an deinem Desktop oder was auch immer, wenn ich live gehe. Und kriegst das quasi schon als Ankündigung vorher mit. Dann bedanke ich mich ganz, ganz herzlich bei jedem neuen Mitglied im Vollbier-Squad. Ich bedanke mich ganz, ganz, ganz furchtbar herzlich bei allen Mitgliedern im Vollbier-Squad. Ich bedanke mich bei jedem einzelnen Zuschauer, bei euch alle. Vielen, vielen herzlichen Dank. Bei jeder Donation, heut ist wieder ein bissel eskaliert, Leute. Das muss jetzt dann irgendwann einmal weniger werden, weil's das ja so auch nicht gibt. Also ich weiß langsam, ich lass mir schon was eingehen, okay? Mittlerweile hab ich mich doch nach 1,5 Jahren, ein bissel oder 2 Jahren fast, dran gewohnt, dass da immer ein paar Donations kommen, ja? Und das wird auch nie aufhören, das wird nie anders werden. Aber was seit dieser Streamerei mit dem Zocken los ist, puh, Alter, das ist schon nochmal eine ganz andere Nummer, ja? Das ist schon nochmal, also keine Ahnung. Ich weiß nicht, was ich da sagen soll, da krieg ich ernsthaft ein schlechtes Gewissen dann dabei. Wenn Leute mit 30 Euro hier, 20 Euro da, 43 Euro da, 50 Euro da, Zehner, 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 dass ich schon gar nicht mehr check, wie viel das eigentlich ist. Natürlich vielen herzlichen Dank, aber ihr macht's mir damit schon ein bissel ein schlechtes Gewissen, so ist's nicht. Puh. Ich hoff, dass besonders euch gefällt, was ich da mach, ja, weil sonst hab ich noch ein schlechtes Gewissen und weißt das eh, wie es ist. Und jetzt wünsche ich euch eine wunderschöne gute Nacht. Mit diesen Worten nach dem Spiel, schlaft's gut. Lasst vielleicht das Nachtlicht brennen. Dann passiert nix. Ja, was soll ich sagen? Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Bis am Mittwoch, dann spielen wir ein paar bunterne Sachen und jetzt haut's euch ins Bett. Ich tu jetzt noch ein bissel was essen, vielleicht noch ein bissel schleudern. Wer weiß das schon. Haut's euch eine. Bis zum nächsten Mal. Pfiat euch, Gott habe. Ah, das hat mir jetzt nochmal sauber schön einen Rest gegeben für meine Stimme. Toll. Merci, merci, merci. Pfiat euch. Gute Nacht. Was ist das für eine verrückte Scheiße, Alter? Bis Mittwoch. Habe. So, jetzt halt.